Sinne, wie geht's dir so, du Wichser? Was? Ach so, nicht auf Ding, okay. Wieso nicht? Der kam auch tief aus dem Herzen. Ja, der kam richtig tief aus dem Herzen. Du Wichser. B, Seirad. A, T. Sie ist im Bad. Ah, der Sanity ist gerade um 20 gedroppt, wir haben aber nur immer 36. Wallek! Oh. Was war? Schauker des Lebens. Ich hasse Spray. Ich hasse Spray so stark, ich sag's nicht, wie es ist. Wir haben das Licht jetzt andraht. Chat, ich bin von dem Spray komplett gemeinfuckt. Ich bin gebrochen. Ich bin geistig komplett zerstört. Ich bin kaputt einfach. Es ist so einfach, so fucking einfach. Ich renn da 45.000 Mal gefühlt vorbei und komm nicht auf die, den scheiß Anker da mit zum Schießen. Ich bin einfach, das Spray, das hackst mir auf. Ich sag's Ihnen ganz ehrlich. Es hackst mir nicht körperlich auf. Aber geistig bin ich ein ganz anderer Mensch nach dem Spray. 100%ig, das schwöre ich Ihnen. Eigentlich müssen jetzt bald einmal die Weißen mit, also mal die Leute mit den weißen Turnschuhen, die warten jetzt dann schon langsam einmal angebracht. Ich bin ja gespannt, wie das mal wird, wenn ich dann wieder in die Arbeit gehe. Kannst du jetzt einfach verrecken, du Arschloch, du Grintix? Du gehst mir auf den Sack, Mann. Ja, stirb endlich. Schau der Zwirmer von unten da. Oder von oben oder von alle Seiten. Von mir aus auch von drinnen. Aber können wir ja nicht mehr gegen Quere, ohne Witz. Ja, was haben wir jetzt da? Wir müssen da noch was finden und ich finde nichts. Also gibt's wahrscheinlich nichts. Also das ist wahrscheinlich jetzt nicht logisch, aber... Don't come whining about pure Pokémon and other trivial junk like that. Don't waste your time coming to our headquarter in Wailstone. Ja, sagt man's natürlich in der Apotheke, du Schupferbrunst, du Seitenbläde. Es darf er erst recht noch in Zeitung schreiben, dass er ja wirklich überhaupt keine Polizei und nichts hinterhergibt. Mein Gott, hey. Manchmal musst du echt fragen. So, ich kann Horrorfilme schauen, ist überhaupt kein Thema. Da bin ich richtig standhaft dagegen. Da tut's bei weitem nicht so viel. Aber Spiele, ich weiß auch nicht. Das ist, ich glaube, ich spiele so das Genre einfach so auf Zeiten. Deswegen bin ich da ein wenig empfindlich noch. Ja, wer weiß, was es noch für Schandtaten einfach. Ja, okay, ich gehe wieder zurück und tschüss dann. Ja, aber... Hä? What the fuck? Oh, wait. Das hat jetzt hoffentlich keiner gesehen. Moment. Ich muss mich mal schnell um den braven Käfer da kümmern, okay? Ich bin gleich wieder da. Bitte nicht weggehen. Oh, geh ja nicht auf meine Kamera! Ich schwör's dir bei Gott. Verpiss dich. Moment. Ich hab den Schein durchschaut. Das ist in Wirklichkeit ein Table Dance Bar, wenn du mich fragst. Das ist keine Taverne nicht. Da, die wackelt mit der... Wer wollte vorher Tipf sagen? Da habt ihr's. So, da Tipf. So. Die Hände schön brav von der Hosen weggelassen. Ja? Freunde der Sonne. Ja? Ich hab meine Hände da. Ich halte da einen Controller. Ja? Nicht, dass da irgendwie falsche Gedanken geschoben werden. Ne? Knockert wo. Ja, das wird nicht funktionieren. In Assassin's Creed. Glaube ich. Ja, die sind ja super versteckt, weißt du das? Ja, natürlich. Ja, ich seh dich schon da. Brauchst gar nicht versuchen, du Hamperer. Bis das nächste Viech kommt, wo es mir einfach gnadenlos anschießt. Der Legolas schießt dem Elch aus 5 Kilometer Entfernung mit einem Arm auf dem Rücken gebunden, einen stumpfen Pfeil mit einer durchhängenden Bogensehne ins Arschloch rein. Und zwar genau ins Arschloch. Ja? Der hat den Skill dazu. Ja? Und schaut dabei noch gut aus, richtig. Alle tragen Kostüme. Wie? So, und die Frage, ich hätte einen Stachel, darf ich die bestäuben, was? Das glaube ich war nein. Okay, dann gehe ich wieder. So, was bist du? Du bist ein Welpen-Pokémon. Das ist ein Feen-Pokémon. What the fuck? Ich hab jetzt mit ein Feen-Pokémon schon so bald im Spiel. Holy shit. Dieses Pokémon fühlt sich glatt und feucht an.
Game Freak? Was habt ihr mit Game Freak gemacht und wer bist du? The fuck? What the hell? Was lese ich da gerade? Holy shit! Dieses... Ich kann jetzt irgendwie gar nicht glauben, dass das dort steht. Du sollst mir jetzt nicht erklären, wie man Innenarchitekt wird. Ich will zaubern, sie fix einmal. Professor Weasley hat Dick einmal diese Magie gezeigt. Dick denkt, Ihnen könnte das... Professor Weasley sagte, du wüsstest, wie man das Ambiente des Raumes ändert. Gewiss. Oder wenn du Hogwarts Legacy kaufst, dann bist du automatisch Innenarchitekt. Aha, die kennen wir ja. War ziemlich cooler Arc, definitiv. Oh, jetzt kommt die blöde Fotze von hinten. Möchtest du eigentlich... Oh Gott, das ist jetzt zweifelhaft da. Ich hab's... Nein, leider, ich hab's nicht so gemeint, wie ich es gesagt habe, okay? Halt sein Bitchen zurück. Sag mal, was ist das? 02? Boah, leck, Alter, bist du behindert. Ja, ist mir wurscht. Scheiß auf Gegnerpräsenz. Okay, scheiß doch nicht auf Gegnerpräsenz. Okay, das war... Okay, da sollte man vielleicht nicht blindlings reinrennen. Ah ja, der wäre perfekt. Freunde der Sonne, so versteckt man im Jahr 2023 in Assassin's Creed Brotherhood Leichen. Ja? Die ist quasi unsichtbar. Die kann nicht entdeckt werden. Da. Er macht einen Stage-Diver. Das ist perfekt. Das war natürlich geplant. Gell? Das ist aber hoffentlich klar. Das ist aber hoffentlich klar, dass das geplant war. Oh Mann. 2 Pokémon. Es ist nicht dein Ernst. Du verarschst mich doch gerade. Ah, wieder nicht leck. Heilige Scheiße. Was zur... Oh, leck mich am Arsch. Kurze Frage. Das Arkham Asylum, ist das ein Hochsicherheitsgefängnis oder einfach eine Irrenanstalt oder beides? Es ist immer wieder schön, auf meine kleine Hacienda zurückzukehren. Hochsicherheits-Irrenanstalt. Okay, ein Kombi aus beidem, na toll. Der deutsche Bundestag quasi. Okay, ich glaube, nach dem heiligen Stream werde ich einen Cooldown von... einen Cooldown einmal dezent aufgetan. Das wird... Ich glaube, die Puppe hat er ziehen lassen. Da ist auch ein Trompetenkäfer draufgestiegen. Wenn jetzt so die Wache nicht stand, Uli, ich dachte, deine Gitarre so ins Gesicht einhauen, dass 3 Bar Schutz und Bremsen brei hat. Das darfst du auch nicht mehr. So, was nochmal? Geplant ist heute noch eine Kellererweiterung, seitlich noch ein Raum mehr und eventuell noch ein extra Stauraum. Hau halt ab jetzt! Wenn ich meinen Chat lese. Geht doch. Da kannst du nicht einmal 5 Minuten zusammenreißen in der Öffentlichkeit, ha? Sag einmal. Du stell dir vor, du lässt den da drin vornehmen, dann ist aber... Geht da was? Das war ganz gewaltig. Batze in Elefantentanga und Nippelsternen. Let's go sich vor Lachen auf dem Boden wälzen. Batze in Elefantentanga und Nippelsternen. Jetzt wird's aber schon extrem... Also, ihr sollt nicht die Viewer eher einen Kopf bumsen mit deinen... Also, du sollst... Ist im Bereich des Möglichen, dass du ein wenig behindert bist?
Das ist gut, wenn da was geht. Sigi, Habitäre. Grüß Gott. So. Aus dem Urlaub. Aus dem Urlaubsmodus, mehr oder weniger. Noch aus dem Urlaubsmodus. Morgen schaut die Geschichte wieder ganz anders aus. Ja, da haben wir wieder. Es ist jetzt leider dieses Wochenende kein Stream mehr ausgegangen. Hätte ich gemeint, ich kann gestern noch live gehen, aber dann haben wir spontan doch früher zu meinen Schwiegerlein gefunden. Weswegen sich dann ein Streamchen nicht mehr ausgegangen ist. Aber das hilft halt einmal nicht. Schauen wir mal. Schauen wir mal, dann sehen wir es schon. Und jetzt schon wieder. Richterlich! Weißt du, was man bei der Zubereitung von Rohkost beachten muss? Na? Gar nichts. Und damit ein flauschiges Hamlo an alle kleiner als 3. Rohkost. I see what it is. Fichterli, vielen lieben Dank für deine 20 Monate Mitgliedschaft in der Bazi Gang. Weiterhin willkommen. Wie geht's da? Alles fit bei dir? Ich hoffe, du hast einen angenehmen Start in die Woche gehabt. Ja, heute ist ja bekanntermaßen Montag und die meisten haben ja noch nicht Urlaub oder nicht Urlaub. Ja? Ich bin ja quasi so ein bisschen momentan in der Luxusposition. Ja? Ich kann da sitzen und ja, heute zumindest kann ich da sitzen und einfach Schund betreiben, sozusagen. Ja? Alles super und bei dir, das freut mich zu hören. Bei mir soweit auch alles gut. Ja? Wir haben den Tag gut überstanden. Naja, Willkommen-Sound. Der funktioniert. Der funktioniert. Wer habe ich Ehre? Na, also bei mir ist es zauberhaft. Ab morgen geht's richtig ab auf der Baustelle. Ich kriege morgen die ganzen Trockenbausachen, sprich ab morgen wird die Dämmung gemacht, ab morgen wird ja das restliche Stück Wand entfernt. Also eigentlich so eine Heizkörpernische, aber ne? Mittwoch, Donnerstag kommen Fenster, weswegen auch der Mittwoch-Stream absolut nicht sicher ist, ob ich den machen kann, weil da wie gesagt Fensterbauer im Haus sind. Es kann sein, dass ich später live komme, es kann aber auch sein, dass ich gar nicht live komme, das werde ich dann an dem Tag spontan entscheiden müssen. Da sage ich mir dann später nochmal was dazu. Genau, also ab morgen ist quasi, geht's richtig auf wieder auf der Baustelle. Also das kann sich jetzt die nächsten Wochen wieder ein wenig so rauskristallisieren, dass ich halt vielleicht gar nicht live kommen kann in einer Woche, aber da muss ich mal schauen, ne? OneBards, es gibt immer was zu tun. Richtig, genau, that's it. Der und der Sound funktioniert. Der läuft wie ein Kleckerl. Der läuft wie ein Kleckerl, so wie es sich für einen Soul-Spieler gehört. Ja? Wir sind ja vor Herausforderungen ja schließlich nicht gefeit. Ja? Das wird sich ewig ziehen. Ja, sagen wir mal so, es geht jetzt dann doch schon langsam Richtung... Ich sag mal so, wir haben jetzt... Ja, Ende zweites Drittel, Anfang drittes Drittel vom Umbau. Also jetzt tatsächlich, wenn der August rum ist, haben wir definitiv im letzten Drittel. Also die Arbeiten, die jetzt kommen, die brauchen viele helfende Hände, aber das sind dann auch die Arbeiten, da wo man dann am Ende des Tages, wenn man dann rausgeht aus der Baustelle, dann sagst du einmal, was du gemacht hast. So, das war jetzt so gefühlt das letzte halbe Jahr nicht so. Du hast da irgendwie, keine Ahnung, 6 Stunden aufgewerkt und dann steht, was hat mir eigentlich heute gemacht? So, aber das wird sich jetzt im August tatsächlich, wird sich das schwer ändern. Also durch das, dass halt morgen der Trockenbau kommt, wird, je nachdem wann er kommt, der kann man es zeitlich leider nicht genau sagen, er kommt morgen, aber ob er jetzt in der Früh, Mittag oder auf Nacht kommt, das weiß ich nicht, aber sollte er morgen Vormittag anrumpeln, dann werde ich morgen schon mit der Dämmung anfangen, tatsächlich. Beim Eigenheim hast du nie Ruhe. Ja, natürlich, also es ist schon... Man muss sich halt, es ist halt eine Investition so, ne? Also, es ist wie bei, wie sage ich denn, wie bei einem Auto. Das ist halt eine Sparkasse. Du musst halt schon immer Zeit investieren, aber ganz ehrlich, für ein Eigenheim tust du das dann gerne, ne? Also, ich meine, da wo ich jetzt wohne, ich wohne jetzt seit fast 5 Jahren, ja, 5 Jahre werden es nicht mehr, aber über 4 Jahre, fast 5 Jahre, sagen wir so, wohne ich jetzt in der Mietwohnung. War eine super Entscheidung, dass wir das gemacht haben. Mir hat es auch da gefallen, mir gefällt es auch nach wie vor da. Aber ich persönlich bin jetzt dann nächstes Jahr schon froh, wenn ich in meinen eigenen 4 Wänden wohnen kann. Da wo ich dann nicht 5-mal überlegen muss, hau ich da jetzt den scheiß Nagel in die Wand oder lass es lieber bleiben. So, da wo ich einfach mache. Ne? Und da wo ich mich nicht um 22 Uhr dann langsam mal Start halten muss, weil mir der Vermieter drüber holt, sonst da nicht auf dem Dachel rumtrampelt. Ne? Also das hat schon Vorteile auch, wenn man ein Eigenheim besitzt. Aber wenn es natürlich mit Arbeit verbunden ist natürlich klar. Ne? Aber gut, wird sie alles regeln.
Freunde, das wird sich alles regeln. Fichterli, deine Einladung zu Mario Kart steht, denke ich mal noch. Ja, also ich habe es ja vorher schon mal in Discord erwähnt, für die, die wo online waren. Ich habe da jetzt nicht extrem Ping gemacht, weil ich die Leute nicht auf den Sack gehe, will. Fichterli veranstaltet heute Abend nach ihrem Super Mario Bros. Abschnitt eine Mario Kart Fetzerei. Da werde ich auch mitfahren. Also wer Zeit und Lust hat, darf dann gern bei der Fichterli da mit fetzen. Ne? Ich wollte ja eigentlich gestern spontan vielleicht noch eine Fetzerei veranstalten, das hat sich, wie gesagt, dann leider anders ergeben. Wir werden aber wieder eine machen. Ja? Also vielleicht dieses Wochenende dann, ich weiß es nicht, ich kann es nicht genau sagen. Wenn ihr Mario Kart Fetzerei macht, dann definitiv irgendwann an den Wochenendtagen, weil da haben die meisten Zeit oder halt die mehreren Zeit. Es wird so die Woche absolut nicht geil werden, zumindest bei uns hier unten. Aber schauen wir mal. Wie gesagt, jetzt verbleiben wir heute mal bei diesem hier. Ja. Weifi! Da ist so leise zu sehen. Du ist so leise. Wie kann das sein? LUL. Das kann ich mir gar nicht vorstellen. Weifi. Weifi, danke dir für deine 14 Monate. Weiterhin willkommen in der Basic. Wie geht's dir? Schön, dass du bist. Finde Eigenheim gut, es ist Eigenunterheim. Ja, genau, so. Es ist Eigenunterheim. So, das ist schon zauberhaft. Das ist schon sehr zauberhaft. Na, wie gesagt, wir machen jetzt heute nochmal in Dragon's Dogma weiter. Wir werden da heute die Hauptstory abschließen. Denke ich jetzt mal. Es sind jetzt noch 2 Quests, die ziehen wir durch. Ich habe offstream noch einiges gemacht. Ich habe meinen Charakter weiter aufgelevelt. Ich habe die Ausrüstung weiter verbessert. Ich habe die Ausrüstung teilweise angepasst. Dazu sage ich noch gleich in-game noch ein wenig dazu, damit ja jeder wieder auf dem Stand ist, was ich so da habe. Im Endeffekt, basically, habe ich nichts anderes. Da wird Skelette zerpimmelt und Drachen zusammengeschossen. Ich habe nicht mehr gemacht. Ne? Und halt, wie gesagt, Ausrüstung zusammengekauft. Mehr war es nicht. Ne? Aber theoretisch haben wir mit der Grinderei immer noch nicht ganz fertig. Also wir gehen jetzt noch so um die... Also 10 Level auf alle Fälle noch, ideal warten 20 Level. Wie gesagt, das werden wir nicht alles im Stream heute machen, keine Sorge, es wird schon halbwegs abwechslungsreich sein. Es kann auch sein, dass es dann so macht, dass ich das Spiel im New Game Plus dann nochmal offstream durchspiele. Durch die Zielsteine hat es ja das innerhalb von 2 oder 3 Stunden. Nur noch die Main Quests durchballern, den Drachen nur mal legen, Gear noch mal ein wenig aufbessern, damit wir dann beim nächsten Stream, ob Mittwoch oder keine Ahnung wann, damit wir dann ins wirklich ganz entspannt ins Add-on schauen können. Das Add-on ist dann wirklich nochmal so Sahnehäubchen oben drauf. Und dann werden wir Dragon's Dogma wieder in den Akten verschwinden lassen. Ja, dann haben wir das alle einmal gesehen, dann können wir uns eventuell auf einen zweiten Teil freuen, wenn wir on-stream zocken. Ich hätte es zumindest einmal vor. Und dann schauen wir, was Final Fantasy 13 bei euch so auslöst. Also Final Fantasy 13 verspreche ich gar, hat er viel geilere und viel besser erzählt die Story als wir Dragon's Dogma. Das verspreche ich. Ja? Und Fichterli, danke dir für deinen Lurk. Gerne, bin am vorm Urlaub zusammenräumen. Ja, das fühle ich total, weil also ich habe heute auch viel mit dem Haushalt gemacht. Frau Bazi hat ja heute eine kleine OP gehabt am Schienbein. Jetzt haben wir da ein bisschen mit dem Auto unterwegs gewesen, dann habe ich daheim zusammengesaugt, Hosengehege sauber gemacht, Müll weggebracht, in mein Haus vorbeigeschaut, also viel organisatorisches Zeit gemacht. Vormittag habe ich zugegebenerweise ein bisschen gezockt, gebe ich auch zu. Aber für das habe ich heute auch Urlaub. Ne? Also wenn ich schon Urlaub habe, dann will ich auch auf Stream auch mal zocken können. Spotty, habe ich dir, grüß dich gut. Alles fit bei dir. Schön, dass du hier hereinschaust. Ne? As always. Ist aber sowieso klar. So, ansonsten hoffe ich, dass es euch alle gut geht. Ich hoffe, ihr seid gut in die neue Woche gekommen. Für die heute arbeiten oder... Ja gut, schon ist er momentan nicht, aber für die noch arbeiten müssen. Ich hoffe, ihr seid alle gut in die neue Woche gekommen. Und ja, wünsche euch einen schönen Feierabend und einen angenehmen Aufenthalt. Wir spielen jetzt gemütlich Dragon's Dogma weiter. Stream heute bis 7:30. Frau Bazi kriegt Besuch, das heißt, ich brauche mich nicht hetzen. Also 7:30 werden wir da schon. Wahrscheinlich 7:30, weil ich, wie gesagt, danach noch zur Fichterli rüberschaue, weil die halt Mario Kart fährt und da bei mir jetzt einfach einmal selbst eingeladen. Ne? Mehr oder weniger. Aber gut, jetzt darf ich sagen, jetzt schauen wir mal in-game. Ne? Das glaube ich ist einmal ein Deal, hätte ich fast gesagt. So ein Deal muss auch mal sein. Ein Deal. Ne? Eine schöne Deal. Geht nichts über eine schöne Deal, wenn du mich fragst. Aber was weiß ich denn schon? So, wie schaut es da aus? Schaut einem gut aus. Perfekt.
Schaut ihm gut aus, nimm mich genauer so Dant. Und einen Ton haben wir auch. Hoffe ich mal. So. Muss ich dann gleich mal einen kleinen Erklärbazi machen. Ja? Den haben wir schon lange nicht mehr gehabt, einen Erklärbazi. Ja? Wer kennt einen Erklärbazi noch? Der Erklärbazi kommt eigentlich nur bei Soul-Spielen und bei Pokémon-Spielen so wirklich durch. Ja? Da wo ich auch wirklich was Handfestes sagen kann dazu. Also, passt auf. Was habe ich offstream gemacht? Ihr seht Stufe 80. Ja, letztes Mal waren wir, wie wir aufgehört haben, glaube ich, Stufe 62 oder so. Keine Ahnung, ich weiß es nicht mehr. Wir haben Folgendes gemacht. Oder was heißt mir? Ich habe Folgendes gemacht. Während meiner Abwesenheit auf Twitch. So. Diese zwei Waffen hier, Todesflüstern und Drachenschmerz, das sind zwei Waffen, die man beim Händler kaufen kann in diesem langen, also in diesem Everfall heißt das, ne? Also das große Loch, wo du immer wieder durchfliegst im Endeffekt. Ich habe nach 2 Stunden Suche den scheiß Händler endlich gefunden gehabt. Da haben wir die zwei Waffen gekauft, die eigentlich für mein Hauptvasall bestimmt waren. Ja? Mein Hauptvasall tragt jetzt meine Waffen, die sind, wie ihr seht, bereits auf Drachenstufe veredelt. Ne? Also die haben jetzt erstmals, also für der Weihe mal die höchste Stufe erreicht, die man haben kann. Warum hat der mein Hauptvasall? Weil der Hauptvasall wichtiger ist, dass er stärker ist, als wie ich selber. Ne? Ich hätte fast gesagt, ich brauche nicht stark sein, aber ich kann Speien einfach kappen. Na, Schmarrn. Diese sind auch bereits also die sind eben, wie gesagt, schon auf Drachenniveau, auf Drachenstufe veredelt. Und ja, ich habe mir den Löwenkopf gekauft. Den gibt es also zugegebenermaßen nicht beim Everfall-Händler, sondern bei dem ganz normalen Händler, der wohl in der Stadt umeinander hausiert. Ne? Die ist noch nicht veredelt, die habe ich aber auch heute erst Nachmittag ausgerüstet gehabt. Oder heute Vormittag. Dafür haben wir aber Soldatenunterkleid. Das ist auch schon auf Drachenstufe veredelt. Und wir haben eine Lamellenjacken. Die ist noch nicht auf Drachenstufe veredelt. Ich soll halt vielleicht dazu sagen, je geringer diese Sternenstufe ist, umso geringer ist die Wahrscheinlichkeit, dass ein Drache die Rüstung veredelt, wenn du einen Drachen tötest. Um nur mal eine Zahl zu nehmen, bei einem Stern ist eine Wahrscheinlichkeit von 2%. Jetzt könnt ihr euch vorstellen, wie oft das ich Drachen zusammengeschossen habe. Ich glaube, dass da 50 Drachen nicht gelangen, wo ich da zusammenpimmelt habe. Die respawnen ja nach einer gewissen Zeit. Ne? So, genauso haben wir jetzt da die Heldenarmreife, die haben wir auch gekauft. Und dann haben wir noch 2 verschiedene, also eine Unterhosen und eine Drüberhosen sozusagen. Das ist einmal das schaurige Beinzeug, das ist vom Händler im Grabenbruch. Und das ist eine ganz normale Stadthosen vom normalen Händler halt. Und wir haben auch ein Cape, der blutrote Umhang, wie man da jetzt sagt. Zugegebenermaßen, ich hab's da mit Fashion for Stats jetzt nicht so genau genommen, weil das ist in Dragon's Dogma tatsächlich ein bisschen schwierig. Aber wir haben zumindest einmal von der normalen, von der Garnitur weg, die von den Stats ja nicht annähernd da ranreichen kann. Ja? Ringe, Hand unverändert. Da finde ich jetzt ehrlich gesagt auch momentan noch nichts Besseres. Wird sich dann im Add-on alles noch massivst ändern. Also spätestens, wenn wir mal im Add-on haben, ändert sich sowohl die Rüstung nochmal und sowohl auch die Stats deutlich. Ja? Weil das Add-on-Zeit natürlich stärker ist. Wobei ich mir nicht sicher bin, ob ich mir das Zeug alles leisten kann, weil ich lediglich 11.000 Rift-Kristalle habe. Da komme ich aber später dann nochmal dazu. So, wie schaut es bei der Luna aus? Wie schon erwähnt, ich habe der ihre meine Waffen gegeben, die wo wir mir durchs Töten des Hauptdrachen gekriegt haben. Die sind auf Drachenstufe. Den Drachenschrei, den haben wir letztes Mal schon gehabt, den hätte ich vergebens versucht, dass ich ihn veredelt kriege, habe ich leider nicht geschafft. Wir haben aber dafür ihr komplettes Gewand, also ihr Oberkörpergewand, das ist auch bereits auf Drachenstufe veredelt. Ihr Armrüstung, selbe Spiel wie beim Kopf, hat sie leider nicht veredelt. Die Beinrüstung, die ist veredelt worden, die geile Overknees, ne, die wo wir letztes Mal schon gehabt haben, das habe ich ja zusätzlich noch angezogen. Da ist ein bisschen Schande über mein Haupt, ich habe das nicht gespannt, dass man auch eine Beinrüstung in 2 Teilen anlegen kann. Ja? Also nicht nur Beinrüstung, geht auch für Brustrüstung oder für Körperrüstung in dem Fall. So, das Cape hat sie auch veredelt. Ja, overall schaut Luna jetzt schon sehr bedrohlich aus. Sie macht da schon wirklich richtig guten Schaden. Ihr seht ja die ganzen Resistenzen, was da drunter hat. Sie hat eine komplette Giftresistenz, also die Luna kann nicht einmal vergiftet werden. Das ist schon ganz zauberhaft. Ja? Die hat jetzt 2 Reinigungsringe dran. Die habe ich auch, so jetzt der Stand, wo der Luna ist auch im Online-Modus gespeichert. Also wie gesagt, an die Leute, die vielleicht irgendwann mal Dragon's Dogma selber spielen wollen, ihr könnt euch jetzt aktuell diesen Bild von der Luna ausleihen. Wird sie aber dann natürlich, spätestens dann, wenn wir im Add-on haben, wird sie das auch nochmal massivst ändern. Also die Luna wird einmal richtig, die ist jetzt schon richtig stark, die wird aber noch stärker werden. Ja, verspreche ich. Und ich hoffentlich auch. So,
jetzt haben wir aber Folgendes. Wir haben noch genau zwei Hauptquests. Das sind die unfassbaren Tiefen, wo wir die 20 Lazarus-Steine abliefern müssen und einen herzlichen Empfang. Das sind, soweit ich weiß, die letzten beiden Missionen. So, was wir jetzt auf jeden Fall tun, ist einmal da aufgehen und schauen, was da Phase ist. Genau, der, wo wir ja ungefähr alle 5 Meter anredet, der soll jetzt endlich zum Herzog schauen. Dann gehen wir halt jetzt Gott Seele einmal zum Herzog, dass der seinen Frieden gibt. Unterschreibt bitte zum wer ein Erklärbazi-Intro. Wie stellst du ein Erklärbazi-Intro vor? Ein neues vom Erklärbazi. Erklären für Anfänger. Ja, zugegebenermaßen, der war im Urlaub wahrscheinlich. Ich muss aber auch sagen, ich lasse sowas mache ich eigentlich nur, wenn ich wirklich Ahnung von dem habe, was ich tue. Ne? Oder was ich sage. Ja, bei Souls-Spielen, da weiß ich halt gewissermaßen ein bisschen etwas. Ne? Da trauen wir es einmal Behauptung auf zum Stein. Bei Spielen oder bei Sachen, wo man nicht wirklich hundertprozentig sicher bin, lasse es lieber bleiben. Ja, nicht, dass ich einen Scheiß ins Internet setze. Ja, ich will ja, dass ihr gebildet werdet bei mir im Stream. Ja? Hashtag Bildungsstream. Der soll ja auch nicht zu kurz kommen. So. Ein kurzer Jingle mit Schriftzug gelangt. Okay. Ja, wie gesagt, ich werde jetzt schauen, dann, ich muss mir jetzt mit der Yassi demnächst noch mit zusammenschmerzen. Es wird sich Overlay-technisch mächtig ein bisschen was verändern. Ich muss mir ein YBO schmerzen, weil ich ein Merch überarbeiten will. Also ich hätte in meinem Augusturlaub eigentlich, was dies angeht, das Außenrum, schon einiges geplant. Die Frage ist, kann ich es umsetzen? Ich glaube es aber fast nicht so wirklich. Aber ich bin bemüht, okay? You met with the dragon. Exakt. And don't think for a minute I don't know what you did then. I of all men. Der schaut alt aus. No human hands could fell that beast. Ja doch, ich schon. You took the dragon's bargain. You conspired with it to wither me and usurp my seat as Duke. But you'll not be quit of me so easily. Ringt mit dem Regenten. Das heißt quasi, ich muss einen Duke umbringen. War ja leicht. Du lässt die Pokémon erklären, muss im Hintergrund laufen. Ihr wollt das ernsthaft? What? Your Grace? What devilry is at work here? Devilry indeed. And high treason. This brigand has joined a covenant with the dragon and struck me with a curse. Jetzt schiebt das natürlich auf uns, ist eh klar. He will tell you the beast is dead. Lies! He has become its minion, spreading evil upon this land as upon its ruler. Just look upon the hellish wall that gapes where once our city stood. Der glaubt quasi nicht, dass der Drache tot ist. And tell me, this is not the work of the dragon's dark magic. Seize this traitor
at once. Natürlich haben die ganzen Stadtwachen jetzt absolut gegen uns. Das wird mir hoffentlich klar. Ergreift die Flucht. Und die Stadtwachen, sage ich auch dazu, die sind verdammt stark. Die haben nicht ohne, die haben wirklich, die halten verdammt viel aus. Kann ich ja gerne mal sagen. Ja, okay, gut. Gut, vielleicht haben wir ja mittlerweile schon sauber stark. Das kann natürlich möglich sein. Wo ist denn die Luna jetzt eigentlich hin? Gut, wenn die mich natürlich angreifen, da können wir natürlich immer mehr, ist ja klar. Die Luna ist natürlich stiften gegangen, ist ja klar, weil warum sollte auch mein Hauptwasser bei mir bleiben, ist ja klar. Da haben wir falsch. Ah, da ist die Luna. Die Luna, war schön, dass du vor der Tür auf mich wartest. Perfekt, anstatt dass du mir hilfst. Einfach mal der Luna nach, das wird dann schon passen. Jetzt schon wieder. Ah ja, perfekt. Noch mehr Ungeheuer. Is a truth you'll find staring back from this world's utmost depth. Das ist quasi jetzt die Einleitung zum Grabenbruch. Ja, das haben wir ja mir schon alles gemacht. 60.000 Erfahrung gibt es dafür immerhin. Ich meine, warum nicht? So, wir machen aber das viel einfacher. Bei mir gehen wir jetzt nämlich die 20 Lazarussteine ab und dann müsste man normalerweise müsste man das Spiel dann normalerweise schon beendet haben. Ja? Dann kommt noch irgendeine so eine kleine Sequenz. Und dann haben wir mit dem Main Game eigentlich schon durch. So. Da haben wir die 20 Stück. Nehmen wir natürlich mit. Was haben wir da? Kriegshorn. Der Weckruf dieses Instrumentes ist Grand Sworn oder nur zu vertraut. Okay, aha. Okay, wir haben da einen Dreizahn. Und was haben wir da? Rostiges Schwert. Ja, perfekt. Werden wir nicht brauchen. So ging es. Weil von da aus können wir viel einfacher zu der Questline. Bevor dass ich da jetzt wieder 3000 Mal reinspringen muss, in der Hoffnung, dass ich die richtige Kanten erwische, machen wir das lieber mal ja so.
So. Du, ich hab deine Stornl, passt es. Yes, at last. At last you've gathered the whole of them. With them, you can summon forth a rift of considerable power. This rift, born of the Wakestone's power, will guide you forward, Arisen. But I fear there will be no returning to this place. Are you prepared to journey on? Wenn ich jetzt da auf die Quest, also wenn ich die jetzt annehme, dann ist an der Stelle Sense, ne? Also dann komme ich erstmal nicht mehr daher. Weil dann geht er praktisch bei mehr oder weniger wieder von vorn los, sozusagen, ins New Game Plus. Aber das ist okay. May the world be put right by your hand. Was wir aber dann halt probieren könnten, war einen Urdrachen besiegen. Das kann man halt schon machen. Achso, also wenn jetzt da reinspringen, dann okay. Ja dann. Springen wir da mal ein. Well met, Arisen. I'll not waste time on rhetoric. Defeat me, and take my place as keeper of this world. You saw it awaiting you at the end of your descent. Aye, the same world you've traveled to arrive at this place. A world you may well now inherit. It is a simple proposition, no different than any you've faced. Ist dann sozusagen der Point of No Return? Yes. You need only the will to claim what is offered you. The will to survive. Yes, fight, Arisen. Does the air have thought in coming here? What is it that impels you? What force spurs you on? What sustained your wanderings and led you here? Ja gut, der hat kein Leben mehr. Gut, ich muss an der Stelle noch mal dazu erwähnen, wir haben maßlos überlevelt. Normalerweise hast du um die Stufe 50 sowas in der Regel. Consider the infinite potential. Aha, ein Doppelgänger von mir. Just as you call forth pawns, so I command all life into existence. Er ist quasi sozusagen der Gott. But expect none of the mercy men seek in their gods. This is cold truth, the unbending reality of a world without compassion. The world and all its denizens are but empty vessels. In that regard, no different than the pawns. Without volition, there is no true life. Ich hab mir einfach rot sind, die blöde Sau. Stagnant, dead as an ocean with no current to guide it. That volition is tempered by the struggle for survival. The decision, just like yours, to fight. Just as the pawns need a master's command, so the world thirsts for the will to live. Let us continue. Ja, ich zieh dir da den Lebensbalken auch gerne nochmal mit 4 Pfeilen ab, mir ist ja das wurscht. Ja, Spin-Tubin, ich dreh mir einen Kreis. Haben wir den Jeden? Leider nicht, okay. Der greift ja nicht einmal an.
Highlander, habe ich dir, grüß dich. Alles fit bei dir. Ja, du hast aber, das hat sich rentiert, dass du mich da voll gelabert hast. It is time to decide. Will you claim your right as Arisen? Or shrug the burden and seek peace in oblivion? Fuck, ich hab gerade ein Key-Item. Ich hab mir gerade ein Key-Item vergessen. So. One foot after the next, come what may. That is what it means to live. Alles fein, noch 4 bis zum Urlaub, alles flauschig bei euch. Das fühle ich, bin schon im Urlaub, Highlander. Ich drück den Daumen, dass es ganz schnell vergeht. Ich hoffe, bei dir auch alles flauschig. Bei mir zumindest alles fein. Yours alone. Tis a simple choice, Arisen. Step forward or retreat. Accept the quiet emptiness of a false peace, a false life. Es gibt jetzt 2 Möglichkeiten. Entweder ich gehe zurück und kehre quasi mehr oder weniger in die Vergangenheit zurück. Oder ich gehe weiter nach vorn und nimm den Platz als Hüter ein, mehr oder weniger. Es gibt quasi 2 Enden in dem Spiel. Ich werde es ohnehin noch einmal durchspielen, deswegen entscheide ich mich jetzt einfach. Dann werdet ihr den Frieden wählen, auch das ist ein berechtigtes Schicksal. Frieden ist immer gut, ja, vor allem im Stream. Ein beschauliches Leben. Aber die Frage ist, was muss ich jetzt machen? Nee, natürlich wieder alles da, also hoffentlich sowieso klar. Ja. Mehr Frieden ist mehr gut, genauso sage ich das auch. Then fear has bested you as well. So be it. Go and seek your peace, your guttering beacon in the churning dark. And I shall await the coming of the next. Genau, und das ist mehr oder weniger sozusagen das Hauptspiel von Dragon's Dogma gewesen. Ne? Gibt, wie gesagt, 2 Enden. Das andere Ende, wie gesagt, das werde ich dann wahrscheinlich privat. Ich werde es nochmal durchspielen privat, einfach um dann die Gear nochmal ein bisschen zum Appen. Aber ja. Main Game in Dragon's Dogma können wir schon mal einen Haken dahinter setzen. Okay, vielleicht habe ich jetzt gerade eine falsche Erinnerung und man muss den töten. Okay, dann probieren wir mal noch einen neuen Versuch, okay? Ach, da schau her, man muss das machen. Ja gut, okay, dann machen wir das halt. So sehen wir beide Enden. Perfekt. Schlagen wir 2 Fliegen mit einer Klappen. Why not put an end to it? Praises of the quiet life are sung far too infrequent. Das sind jetzt die ganzen Charaktere, die wir im Laufe der Quest oder im Laufe des Spiels einfach einmal getroffen haben. Die wollen uns jetzt natürlich mehr oder weniger daran hindern, sozusagen, hey, wie kannst du nicht einen Frieden wählen? Hör auf damit. Bereite dem ein Ende. Ist ja viel besser. Why these hesitations? You've ought to protect, do you not? Durch das, dass wir die alle auf den Sack gehen.
Ja, labert mir wenigstens keiner mehr voll. You are close now. So very close to me. Come, Arisen. Das ist übrigens der Erweckte aus dem Tutorial. Joined by my own companions of old. You stand now at its end, Arisen. See your journey through. Der ehemalige Erweckte mit seinem Hauptvasallen gegen mich als Erweckten gegen meinen Hauptvasall. Das ist quasi ein Doppelkampf sozusagen. Ich melde mich dann aber mal ab, bin beim Cousin zu Besuch. Euch nur viel Spaß und schön Abend. Siege, merci dir fürs Reinschauen und dir auch einen angenehmen Abend. Ja, das war relativ einfach. Wo der Dampfe? Bist du schon wieder daheim? Vom Flug, okay, auf dem Weg nach Hause. Wie war's? Nüchtern bleiben? Also, drogentechnisch nüchtern. Arisen, forgive me. All I've done is to test your will. It is the fate of all Arisen. You and I swept up in the current, same as the rest. Each tempers the volition of the next, and the endless cycle continues. And so, until the coming of a new soul fit to craft the will to live, someone like you. Until that day, may you guide the world ever justly. Bin fix und fertig mit der Schwer und ich hab einen Sau. Okay, war gut, quasi. Die Götterbannklinge. I present you with the Godsbane blade. Aha, Dragon Stopper macht sie einfach zu. Sehr schön. Das ist sehr zauberhaft, dass du das tust. Wahrscheinlich kann ich alles wieder von vorn spielen. Perfekt. Dann kommt deiner Stream kaputt. Wird aber leider nicht so perfekt, aber mei. Ja, Hauptsache du hast einen angenehmen und lustigen Aufenthalt gehabt. Das ist wohl das Wichtigste. Und du hast ein bisschen abschalten können. Das ist das Zweitwichtigste eigentlich. So, wo wirft er uns jetzt raus? Wahrscheinlich wieder da an der Stelle, wo wir vorher waren, oder? Ah, okay. Das geht. Ist ja Gott sei Dank One-Hit. Luna wo? Können wir jetzt überspringen. Jetzt hat uns quasi die Götterbankklinge überlassen. Ja? Die Folgendes macht. Wo haben wir denn die? Ah, da ist. Eine allmächtige göttliche Klinge mit dem Herz erhalten. Dazu ausersehen, den Erwählten in wahre Freiheit zu führen. Gebraucht die Götterbankklinge. Wie gebrauche ich die jetzt? New crown sovereign and keeper of eternity. Grant me now this single boon. The fire of my life is spent in guttering. Give me freedom with the kiss of the Godsbane blade. If there is aught you wish to know before my death, you need but ask. Die Götterbankklinge schwingen, die Köpfe müssen rollen. Hätte ich fast gesagt. Mourn me not, for I welcome the release.
At long last, I am free of eternity, of infinity, free of the cruel, unending ring. Der hat's quasi überstanden. Es gibt übrigens 9000 Erfahrungspunkte, einfach mal so. Lebt euer Leben als Truxes. Also quasi das Ende vom Lied ist, als Erweckter bist du dann dazu verdammt, unsterblich in der Unendlichkeit rumzusitzen und auf die Welt aufzupassen. Du nimmst quasi sozusagen den Posten Gottes ein. Ja? Und du musst darauf warten, bis irgendwann in ein paar tausend Jahren wieder irgendein Erweckter da daherkommt, der wo das gleiche geschafft haben, was wir geschafft haben, der dann uns hoffentlich erlöst. Ja, ja sie habe die Ehre. Habe die Ehre, ja genau. Bist jetzt auch los? Shit, das freut mich. Wie geht's da? So, ich sitze mir jetzt da hin und ja, trinke eine halbe. Oder 8. So. Gestatten, ich bin Gott. Durchsichtig, undurchschaubar, nicht lesbar. Manche spüren meine Anwesenheit, manche spüren es nicht. Und es war ja alles an und für sich recht schön. Wenn ich sonst nichts, wenn ich irgendwas tun kann. Ja, kann ich halt aber nicht. Jetzt ist nur die Frage, wie komme ich eigentlich wieder zurück? Das ist die eigentlich wichtige Frage. Ja, ich tippe jetzt einfach mal da, wenn ich da her drücke. Genau, da können wir natürlich wieder, in die Unendlichkeit zurück. Ja? Jetzt die ein oder anderen Big Brains im Chat fragen uns jetzt, ja, hä? Was ist dann jetzt eigentlich das Ende von dem Spiel? Das Ende von dem Spiel war jetzt das hier. Ne? Das ist quasi Ende. Da. Ja, und wenn ich mal was anderes sein möchte, als wie das regnerisch verwölkte Weder da, dann muss ich mich halt da auf den Hocker hocken. Und dann kann ich halt so ein bisschen in die eigene Welt zurückgehen und halt rumrennen. Aber es gibt da einen Kniff, Freunde der Sonne. Es gibt da einen Kniff. Ich frage mich halt eins. Das habe ich mir auch damals schon gefragt. Da war ja jetzt der andere Erweckte von vor, was weiß ich, 3000 Jahren. Der hat die Götterbahnklinge gehabt. Und der hat 3000 Jahre auf uns gewartet. In der Hoffnung, dass überhaupt einer kommt, ja, der ihn erlöst. Warum sind wir als Erweckter so weit vom Hirn, dass wir auch mehr auf die Idee kommen könnten, uns selbst zu erlösen? Von diesem Schicksal. Ne? Warum hat der andere das nicht da? Ganz ehrlich, das ist vielleicht einmal ein paar Wochen spaßig, wenn du so der Herrscher über allem bist. Aber irgendwann wird's halt fad. Und dann denken wir halt hey Alter, ich mag wieder einen geregelten Alltag haben oder so. Ich weiß nicht, keine Ahnung, wie das mit Gott heutzutage abläuft. Weiß ich nicht, ob der irgendwie da oben in seinem Büro sitzt und sie fragt, ja Kruzifix, jetzt hat der Fritz in China schon wieder eine Sackelreis umgeworfen. Ja, schon wieder einer, der verhungern muss. So quasi. Ich hab keine Ahnung, ich weiß nicht, ich hab ihn noch nie getroffen. Möge er mich erleuchten. Keine Ahnung. Leichtes Kopfweh, war heute ganz schön eine Anspannung vor der Arbeit, aber alles super, ich hoffe bei dir. Oh, dann wünsche ich dir natürlich einen äußerst zauberhaften Feierabend und einen sehr, sehr angenehmen Aufenthalt. Ja? Ich hoffe, der morgige Tag wird besser. So, lange Rede, kurzer Sinn, wir erlösen uns da selber. Da können sie einen anderen Gott suchen. Auftrag gemeistert. So, gestarten, 1 toter Bazi. Ich weiß zwar... Aha, jetzt hat. So, was macht unser Hauptvasallen? Sehr schön. Und wir kehren quasi durch das
durch dieses Erlösen durch die Götterbornklinge in die normale Welt zurück und brechen wir mehr oder weniger so den Kreislauf von dem Ganzen. Ja, wir haben nicht mehr der Erweckte, das Leben geht wieder ganz normal weiter. Und je nachdem, welche Questlines du erfolgt hast, triffst du jetzt da deinen Lebenspartner. Ja, das kann ein Mann sein, das kann auch eine Frau sein. In dem Fall müsste es der Hotelmann aus unserem eigenen Dorf sein. Warum auch immer. Okay, das ist cringe. Da gibt es normalerweise Szene der Knutschens. Ohne Witz, ist ernst gemeint die Sache. Ihr spürt Stolz, als ich die Götterborn immer... Wer soll denn das lesen? Das ist quasi das Epilog gewesen. Na, jetzt eine Tablette eingeworfen und kochen essen, dann passt wieder alles. Oh, was gibt's denn Zauberhaftes? Daten des abgeschlossenen Spiels wurden gesichert. Sie können diese nutzen, um ein neues Spiel zu beginnen. Die beim Durchspielen erhaltenen Gegenstände werden in das neue Spiel übernommen und sind dann im Lager verfügbar. Freunde der Sonne, das war Dragon's Dogma. Also das Hauptgame zumindest. Nudeln mit Pfui, Pesto und Käse. Mehr Käse ist mehr. Gut, ganz entschieden. Ganz entschieden. Es gibt nicht Zwängkäse. Es gibt auch nicht zu viel Käse. So. Ich bin mir jetzt nicht... Es wurden Speicherdaten eines bereits abgeschlossenen Spiels gefunden. Wollen Sie diese laden und ein neues Spiel beginnen? Yes. Ich bin mir jetzt nicht sicher, ob ich das ganze Tutorial-Zeugs nur mehr spielen muss. Ich gehe jetzt mal... Ja, tatsächlich muss ich. Das überspringen wir jetzt alles, weil das haben wir ja eh schon mitgemacht. Ne? Ja, das passt dann schon. Haben wir alles schon durch? Haben wir ja alles schon durch. Kommt jetzt dann der eine Drache wieder. Jetzt geht es im Endeffekt wieder ganz von vorn los. Nur mit dem Unterschied, dass wir die ganzen Stats behalten, die ganzen Level behalten und so weiter und so fort. Die ganzen Gegenstände natürlich behalten. Da waren wir vor ein paar Wochen. Ah, die jetzt nicht, okay. Das hätten wir auch in unserem Leben, dass wir mir jetzt so viel aushalten. Kennen wir ja schon ist. So, wir nehmen natürlich wieder einen Streicher, weil das waren wir ja vorher schon. So. So, willkommen in Dragon's Dogma. Dem Land oder dem Spiel der unendlichen Möglichkeiten. So. Auf der Art. Wir haben. Ich weiß nicht, wie viele Spiele das gibt's, wo du in Stufe 83 einsteigst, aber okay. Was wir jetzt machen, ich glaube, wir schauen uns jetzt einen Urdrachen einmal an. Ob wir den schon machen können. Machen wir jetzt einen Urdrachen und dann schauen wir am Ende vielleicht noch, oder als nächstes dann vielleicht noch ins Add-on. So, wir nehmen natürlich wieder unsere ganze Ausrüstung mit. Gemäß dem Fall, ich bringe die nur zusammen. Aber normal schon. Ah, beziehungsweise nehmen wir die, weil die passt zu uns besser wie zu Luna. Oder noch Schwertmeister brauchen wir nicht. Ah, Ogerknochen haben wir gerade. So, schauen wir schon wieder aus wie neu.
Perfekt. As you will. What can I do you for? Take So, jetzt holen wir uns Luna noch ab. Ja, unseren Hauptvasallen. Der bleibt natürlich auch der gleiche. Hoffe ich jetzt einmal. Okay, ich muss das komplette Tutorial spielen, sonst geht nichts. Gut, aber das ist das Wenigste. Will ich den jetzt aktivieren? Tatsächlich nicht, okay. Ja gut, okay, spielen wir Tutorial. Immer, was soll der Geiz? Haben wir ja jetzt mittlerweile overpowered. Das geht ja jetzt recht schnell. Das geht ja zum Glück recht schnell. Okay. Easy. Das habe ich aber tatsächlich nicht mehr gewusst, dass du das Tutorial dann nochmal spielen musst. Ich dachte gut, das wird geskippt. Aber gut, okay, das hat ein paar Minuten Alter. Also bevor die Frage kommt, den Haumdacher schickt man natürlich wieder heim. Der ist auf Stufe 6 immer. Was will denn der eigentlich? So. Er legt uns der Prüfung auf. Müssen wir den Zyklopen wieder zusammenhauen und dann werden wir als würdig erwiesen und dann können wir Vasallen rufen. Oh, Wunder. Easy. War nicht schwer. Was mich jetzt interessiert hat, habe ich jetzt eigentlich da das ganze Zeug wirklich im Lager? Kommen wir jetzt quasi... Jetzt pass auf, das möchte ich jetzt schnell schauen. Ah, da schon her. Eine Spitzhacke brauchen wir. Eine Laterne brauchen wir. Die nehmen wir auch mit. Ah, Öl nehmen wir noch mit. Oder war es jetzt? Perfekt. Ah, kann ich noch nicht benutzen, okay. So, jetzt ist natürlich wieder die Erstellung vom Hauptvasallen. Das können wir auch alles skippen, weil haben wir ja quasi schon mehr erstellt. Und sie ist selbstverständlich auch ein Streicher. So, jetzt mach hin. Los, meh. So, sie hat natürlich jetzt immer noch nicht ihr eigentliche Ausrüstung. Zupf die halt. Was möchtest denn du haben da? Schleich die halt einfach. Nein, ich mag dein scheiß Tutorial nicht spielen. Los, meh. Die kann Aktionen, von denen träumst du in der Nacht. So, jetzt müssen wir der Luna natürlich ihre Ausrüstung auch wieder geben. Dann entlassen wir den anderen Haubentaucher und dann machen wir einen Urdrachen. Aber was ist denn jetzt schon wieder? So. Ausrüstung wechseln. No. So, jetzt werden wir Bari. So, mehr Sexappeal ist mehr gut.
So muss die Luna ausschauen. So und nicht anders. So. Jetzt sind los mit den anderen Haben da. Wo immer ich sehe, du Zipfjahren. Schlechte. So, dann kann man eigentlich... Kunden wir uns eigentlich gleich wieder... Also der Erzmagier, okay, das ist blöd. Aber dann heuert man uns gleich wieder 2 Arbeit, für den Urdrachen brauchen wir die sowieso. So, dann schauen wir gleich mal... noch Magier. Beziehungsweise gleich mal noch Waldläufer. Den Waldläufer kann man eigentlich gleich mal mitnehmen. Nehmen wir den nochmal mit. Ja, keine Heilung nicht mit drin. Den nehmen wir. Dieser Support-Magier, das ist zauberhaft. So. Nehmen wir. So, und wo ist die andere, die wo ich angerufen habe? Da hinten kommt's. Perfekt. Gut, schaut ein wenig komisch aus, aber das wird schon passen. Gut, dann haben wir unsere Mannschaft. Und dann schauen wir mal, ob wir einen Urdrachen machen können. Kann ich den Reisestein jetzt benutzen? Tatsächlich. Nein, geht immer noch nicht. Okay. Das ist jetzt eigentlich unser Hauptauftrag. Hab ich gar keinen. Da muss ich da sie wahrscheinlich noch schnell anlabern. Moment. Mercedes. Ach, das muss man noch machen, ja genau. Ich weiß ja mittlerweile, wie man gegen Hydras kämpft. Auftrag gemeistert, ja perfekt. Kann ich ihn jetzt verwenden? Immer noch nicht! Ja, sowas aber. Was muss ich jetzt überhaupt machen? Und fort mit den Haupt... Nein, will ich nicht. Los mich. Wir gehen jetzt zurück nach Cassades, weil im New Game Plus gibt es nämlich da einen versteckten Riftstein, da wo man keine Vasallen rufen kann, sondern da wo du direkt zum Urdrachen geportet wirst. Ein kleiner Hinweis. Oh. Ja, jetzt wird offiziell Instagram wahrscheinlich, Finstagram angeteasert, der blaue Kringel da auf der Map. Was ich sagen wollte. Ein kleiner Hinweis, den Urdrachen im Online-Modus zu machen, der ist nicht ohne. Den hab selbst ich noch nie besiegt. Offline ist er immer in der gleichen Schwierigkeit. Also da ist er machbar, tatsächlich. Bat sich schon voll der Influencer. Ja, na. Da haben wir noch weit weg. Es reicht, dass ich auf Twitch meinen schon verbreite. Ja? Das muss jetzt nicht in Instagram auch noch da. Obwohl ich sagen muss, ich habe da vorher eine Story gemacht, tatsächlich, dass ich live bin. Tatsächlich. Ja, weil für was habe ich ihn denn? So. Und zwar muss man, wenn man Urdrachen herausfordern will, da hinterher rennen. Wie gesagt, man muss im New Game Plus, das funktioniert beim ersten Durchlauf nicht. Muss man da hinterher rennen. Und da ist in der Bucht ein kleines, ja, so ein kleiner Spalt, der erinnert. Und von da aus sieht man nämlich schon. Und dieser Riftstein hier, in der Sternenfallbucht, da ist eine Kiste, wo nichts Besonderes drin ist. Und dieser Riftstein, berührt ihr diesen speziellen Riftstein, könnt ihr gegen den Urdrachen kämpfen. Und das werden wir jetzt probieren. Ich weiß nicht, ob ich ihn schaffe. Ich weiß nicht, ob man schon schaffen kann. Ich weiß nur, dass er zeitlich, dass man den innerhalb einer gewissen Zeit besiegen muss.
Ich habe keine Ahnung, warum uns da Vasallen angreifen. Aber kann uns eigentlich auch wurscht sein. So. Schauen wir mal, ob wir einen Urdrachen gewachsen sind. Auf Instagram, werden da die unartigen Leute von Instagram eingesperrt? Ja, wirst vielleicht in Ordnung sein. Jetzt schauen wir erst mal, ob wir es mit nur Drachen aufnehmen können. Da ist er ja. Ist eigentlich dasselbe wie der normale Drache, nur größer und stärker. Gesagt, ob man schaffen, weiß ich nicht. Wir machen ihm auf alle Fälle Schaden. Und auf alle Fälle offenbart sich da gerade sein Herz. Was gut ist. Ich weiß jetzt gar nicht, ob wir genug Heilung dabei haben. Nein, haben wir nicht. Okay, dann werden wir da gnadenlos sterben. Ja, okay. Ja, okay. Bin mir nicht so sicher, ob wir den schon machen können. Auf alle Fälle können wir da looten. Gut, Schaden machen darf man ihm, aber wir kriegen auch verdammt viel Schaden. Das heißt, ergo, er ist nicht zu stark. Beziehungsweise vielleicht haben wir auch sauber 2 Heilung mitgenommen, das kann natürlich auch möglich sein. Was heißt, wir haben 2 Heilung mitgenommen, was heißt, ich glaube, ich habe 2 Heilung mitgenommen, ich weiß, ich habe 2 Heilung mitgenommen. Bin mir nicht sicher, ob die da im Lohn in Cassades irgendwas Besonderes hat. Ich glaube aber fast nicht. Was aber allerdings auch wurscht ist, weil wir könnten eigentlich gleich ins Add-on starten. Das Early Game vom Add-on ist ja nicht dramatisch. Ja, entscheiden wir zuerst ab Mid-Game. Da wo dann die Gegner allmählich richtig stark werden. So, die da im Lohn, hat die da irgendwas Besonderes? Ja, schau, aber das bringt mir halt nichts. Okay. Ja, dann, Freunde der Sonne, da die sagen, schauen wir auf Instagram. Schauen wir ins Add-on. Weil warum nicht? Schauen wir heute schon ein bisschen ins Add-on rein. Und dann kann ich offstream noch ein wenig. Hoppala, die schaut doch gar nicht so schlecht aus. Dann kann ich offstream noch ein bisschen in der Main Story. Kann ich noch mit durchspielen, noch ein wenig weitergrinden. Das sollte ja eigentlich kein Problem sein. Machen wir so. Auf Instagram kommt man nur, wenn es Nacht ist. Und für den Anfang sollte man auch gut genug sein dafür. Also wie gesagt, das sollte kein Problem sein. Ja, ja.
von hinten schaut schon mal nicht schlecht aus. Hoppla, mir mal wisch. Na, junge Frau, so ganz alleine des Nächtens, hm? Was geht so bei dir? Der jetzt sinken ist ziemlich spät. Olra. Then you are one known to the dragon, bound within the eternal ring. I have dire need of the arisen's strength. Please, sir, will you lend me your aid? Ja, ich kann ja schlecht eine einsame Frau in der Nacht im Stich lassen, oder? You have my eternal thanks. Das ist ja wohl das Mindeste. You speak now to a shadow of sorts. My flesh resides elsewhere. I would take you there now, if it please you. Ich werde mir's auch nicht stark aussuchen können. Ja, auf ins Addon. I ask you, is that the fate you've chosen of your own will? Dark Arisen heißt übrigens das Addon, ne? Dragon's Dogma ist das Main Game und Dark Arisen ist sozusagen das Addon. You are arisen. We stand now on Bitterblack Isle, far as sea from the cove we departed. I would ask you to explore its depths. Die Insel Finstergram. Hab ich nicht zwei versprochen, die heißt halt wirklich so. So. Were it possible, I would not send you off with so meager an explanation. But I fear I myself do not know it better. My past, my aims in coming here, all of it is lost, as in a fog. All I know is that I, like you, was called here, and am bound to stay. I sensed you in the distance, and called to you for help. I knew somehow, as by instinct, that you could grant the wish of the one who dwells below. Just as I know my role here is to aid you in that pursuit. Also, auf dieser Insel, also auf Finstergram, haust ein Mensch oder ein Wesen, das gefangen ist und das befreit werden soll. Ja? So die kurze und knappe Erklärung. Wir kriegen auch gleich mit 3.500 Euro Einstiegsgehalt, das ist perfekt. Ich glaube, mir auch mal gefreut, wenn ich zu Netto gehe und wirft mir 3.500 Euro fürs Kämmer hin, das war mit zauberhaft, aber okay. So, wir nehmen natürlich alle möglichen Quests, die es auf Finstergram zum Annehmen gibt. Wichtig, gibt es meistens sehr, sehr gute Gegenstände und auch gute Ressourcen. Ja? Richtungsweiser. Findet den Erweckten, der durch das Labyrinth streicht. Region Insel Finstergram. Es gibt einen Erweckten neben uns auf dieser Insel. Nehmen wir natürlich auch. Das Übel austreiben. Bereinigt einen verfluchten Gegenstand. Da gibt es Hexerhandschuhe dafür. Wo es ein verfluchter Gegenstand ist, das werden wir auch noch erfahren. Ja, das gibt es nur auf Finstergram. Und schlafendes Potenzial. Verbessert eine Waffe weiter, die durch Drachenflammen veredelt wurde. Habe ich auch schon mal erklärt. Es gibt noch dieser Drachenstufe, die wo wir jetzt aktuell besitzen, auf unsere Waffen zum Beispiel, gibt es noch 2 Stufen. Also im Endeffekt könnt ihr euch jetzt vorstellen, wir haben jetzt auf Drachenstufe Bronze und da gibt es noch Silber und Gold. Geht aber auch nur auf der Insel Finstergram, die Waffen weiter auszuwerten. Du kannst es natürlich dann auch im Main Game so benutzen. Das ist ja wohl klar. Nehmen wir natürlich auch an. So, da haben wir ganz normal ein Rostbang. Da werde ich jetzt einmal schnell kurz auf Online umschalten, damit Luna auf den aktuellsten Stand gelohnt wird. Also im Endeffekt, da wo wir jetzt sind, das ist der Ausgangsort der Insel, da ist im Endeffekt, das ist, müsst ihr euch vorstellen, ähnlich wie in einem Gasthaus. Also du hast eine Anschlagtafel, du kannst rosten, du kannst deine Ausrüstung aufwerten und so weiter und so fort. Du kannst später alles an diesem Ort machen. Und die Insel, beziehungsweise das Addon, ist auch nochmal,
ja, gut reichhaltiger Spiele-Content, da wo aber auch wirklich, das ist im Endeffekt ein riesengroßer Dungeon, der richtig gut umgesetzt ist und da wo auch noch mal neue Viecher, einige neue Viecher und vor allem einige starke neue Viecher daherkommen. Also wie gesagt, man soll ja da schon auf einen etwas höheren Level sein. 83 ist eigentlich nur zu gering. Ja, also ich sage mal so, du solltest schon mindestens, also wenn du mit Game auf Instagram sind wir jetzt, da solltest du so zwischen 100 und 120 sein, in etwa, ja, damit du recht gut durchkommst. So. Da haben wir später einen Riftsteuerer, da können wir dann später Vasallen rufen, wenn wir einen brauchen. Und jetzt schauen wir uns mal an, was die Insel für uns so bereithält. So, irgendwer hat uns die Tür aufgesperrt, wer weiß wer. So, das Monument des Andenkens. Zerkratzte Buchstaben sind ja eingemeißelt, aber die sind unlesbar. Ja, deswegen ist es ja zerkratzt, you know? Die Insel kann man natürlich auch öfter durchlaufen. Ja? Also die kannst du einmal durchspannen, dann kannst du wieder von vorne anfangen. Ja? Und das warten, glaube ich, bis zu 3 Mal kommen neue Gegner dazu im Endeffekt. Mehr oder weniger. Oder kannst neue Gegnerarten finden. So, der Garten der Schmach ist der erste Akt in Finstergram. Heed these words, all who enter this place. Do not think. Just set one foot in front of the other, and by the Maker's love, keep So. Erst einmal Spideys töten. Ewiges Beast-Steak. Ja, das ist schon mal gut. Ein Steak, was sie ewig hält, nehmen wir natürlich mit. Ist immer gut, ja, falls einmal der Hunger druckt. Und da sind wir gekommen, okay. Da gibt es da rum noch irgendetwas. Ah ja, 6 da haben wir auch noch Kistel. Magier-Schuhwerk. Ja, schaut jetzt nicht so zauberhaft aus, aber wenn wir die der Luna geben, macht das einen Unterschied. Na, da bleiben wir lieber bei unseren Obernies. Aha, da schau her. Ah, halt einmal. Wo haben wir einer gegangen? Dann können wir ja theoretisch unten weiter, oder? Ja, schauen wir halt mal, was da gibt. Purpurrenring schon mal. Auf alle Fälle gibt es da auch neue Loot-Sachen, um Gegenstände wieder weiter auszubauen. Die Insel Finstergram ist nur etwas für erfahrene Abenteurer. Sollten sie zu herausfordernd sein, ja, dann musst du weiter aufhören. So auf die Art, genau. So, da ist ein Kistel. Ein Waldbogen findet man da. Und der Bus. Ja, der ist um die Hälfte schlechter als den, wo ich jetzt aktuell trage, und meiner ist noch nicht mehr wirklich gut aufgehört. Also ist er erst einmal nix. Hast du gerade ein Wolf umeinander gerannt, oder? Oder wo mit täuscht? Auf alle Fälle ist da eine Kiste.
Ein Holzabschneider. Ja. Ich glaube, den haben wir sogar schon mit Code. Okay, da können wir dann von der anderen Seite noch gepasst. Aha. Irgendwer hat mich vergiftet. Find überhaupt nicht zauberhaft. Na gut, okay. Muss ich mal schauen, ob man bei der Braut da hinten was einkaufen kann. Normalerweise schon. Jetzt ist mittlerweile auch der Riftstor aktiv, glaube ich. Ach, der ist da rum, okay. Okay, bei der kann man auch nichts kaufen, ich kann nur das Lager vorbei. Ah, Moment einmal. Dann nehmen wir gleich mal die ganzen Hacknollentunken mit. Brauchen wir noch ein Gegengift. So. So, die Frau kann übrigens auch verfluchte Gegenstände entfluchen, ne? Ist hoffentlich auch klar. Aber dazu kommen wir, wenn es soweit ist. Jetzt erkunden wir erst einmal die Insel weiter. Vasallen haben noch alle da, oder? Perfekt. Dann kann ja schon nicht so viel schief gehen. Ja genau, Heilturm, das ist zauberhaft. Drubi. Gut. Ein Awuffis. Scheckiges Leder. Giftiges Zähnchen. Schön, dass du jetzt mit dem Feuerbuff daherkommst. Riffkristall, okay. Einfach mit der Einrichtung kaputt machen, wenn wir schon mit da haben. Lazarus-Steinsplitter. So. Wie gesagt, die Atmosphäre auf Instagram ist nicht schön. Könnt ihr bitte da nicht runterspringen? Dankeschön. Die Atmosphäre auf Instagram ist natürlich düster, ne? Ist hoffentlich klar. Luftsplitterbündel. Leave this place. You've still the time to turn back. Still the time to live. Ja, irgendwer warnt uns, dass wir da nicht her sollen. Und das ist wahrscheinlich nicht gut für uns, wenn wir weitergehen.
Aber das ziehen wir ihm durch. Findest du es? Ja. Der Name ist Programm, Mr. Verb. Wir starten The Undertaker. Der Sensenmann ist sozusagen ein wanderndes Übel. Ja? Wenn ihr durch Instagram geht, dann kann es immer wieder mal passieren, dass dieser Genosse einfach vor der Linse erscheint. Der Sensenmann ist sozusagen mehr oder weniger der eigentliche optional. Das ist so typisch, das ist so mehr oder weniger an die Souls-Spieler gereiht, sage ich jetzt einmal. Ein optionaler Boss ist immer stärker als der eigentliche Endboss. In Dragon's Dogma ist das der Sensenmann. Ja? Der Sensenmann ist so mehr oder weniger optional der schwerste Gegner, den du in dem Spiel haben kannst. Der ist wirklich richtig schwer, der holt auch richtig viel aus. Der kommt, glaube ich, pro Spielstand aber nur einmal oder pro Run nur einmal. Also du musst auf Instagram immer einmal durchspielen, damit er wieder spawnt sozusagen. Der Sensenmann hat außerdem noch dazu die Eigenschaft, der tötet, also wenn ein Vasall stirbt, dann kannst du ihn ja wiederbeleben. Ne? Also da kommt also Down, Kopfzeichen, dann gehst du zu dem Vasallen hin, tippst ihn O, dann hat er wieder eine Hälfte vom Leben. Der Sensenmann schickt diese Vasallen instant ins Rift zurück. Ja, also das heißt, wenn der Luna oder sonst irgendwen erwischt, der hat einen speziellen Angriff, der wo instant one-hittet, auch mich, schickt er die sofort ins Rift. Du kannst die nicht wiederbeleben. Und das ist unter anderem einer der Gründe, warum der Sensenmann so stark ist. Der kann nach dazu einen magischen Angriff, der alle in dem Fädel, also das ist so ein gewisser Umkreis, da schläfert der alles ein, auch seine eigenen Verbündeten tatsächlich. Und er kombiniert diese zwei Angriffe, erst schläfert er alles ein und dann macht er seinen Sensenangriff und jeder ist hin, sozusagen. Ja? Also den zu besiegen, das ist gar nicht ohne. Deswegen ist da die einzig sinnvolle Entscheidung, weg zum Laufer, damit es da nicht so unnötigen Stress kommt am Anfang. Da unten sieht man jetzt übrigens anhand der Aura. Und mit seiner Laterne sucht er natürlich. Also diesen Gong, wenn man hört, wie beim Undertaker-like, dann weißt du, der Sensenmann ist in der Nähe. Ja, das ist dann immer so ein Hinweis, wenn dieser Gong erscheint, diese düstere, diese gruselige Gongmusik, dann weißt du, okay, da hat's was im Busch. Da müssen wir jetzt ganz gewaltig aufpassen. Und der Feind, der Habitäre, Christi Gott, schön, dass du einer schaust. Also ihr merkt schon, Instagram ist anders als das Hauptspiel. Ja, und das ist nur einer von vielen Dingen, die in diesem Spiel oder in diesem Add-on hinzugefügt wurden. Ja. Es gibt dann noch sozusagen sogenannte Kadaver-Encounter. Ja, die kommen auch ab einem gewissen Punkt. Da sage ich dann was dazu, wenn es soweit ist. Kadaver-Encounter sind auch ziemlich starke Gegner, aber sind nicht so dramatisch wie der Sensenmann. Früher oder später kommt das auch vor. Ich sag, wir haben jetzt ganz am Anfang, das sind läppische Goblins, die wo da als Gegner kommen, überhaupt nichts Dramatisches. Aber das wird sich intensivieren. So, da warten wir vorher rauskommen. Jetzt hätten wir einen Hunter Map. Das da zum Beispiel, was man da sehen kann, diese Überreste sozusagen, das ist auch nur auf Instagram so. Ich habe gerade gesagt, es gibt Kadaver-Encounter. Ja? Rein theoretisch kann das jetzt schon passieren. Ja? Es ist halt sehr unwahrscheinlich. Es lohnt sich natürlich an jeder Ecke und an jedem Ende rund zum Sucher, weil ab und zu gibt es coole versteckte Gegenstände, die wo gut haben. Also man soll jetzt
nicht durchrushen, außer man hat schon etliche Male gemacht. Man hat schon so einen extrem starken Charakter, das völlig irrelevant ist. Aber wenn man da das erste Mal durchgeht, sollte man seine Augen durchaus mal offen halten. Ja, gerade für sowas zum Beispiel. Da findet man am Finstergram Novum Stufe 1. Einige der Gegenstände auf der Insel Finstergram sind mit einem starken Fluch belegt und ihre Wirkung ist dadurch nicht erkennbar. Ja, auch hier gibt es 3 Stufen, Novum Stufe 1, Stufe 2 und Stufe 3. Je höher die Stufen ist, umso krasser kann der Gegenstand sein, den ihr da kriegt. Stufe 3 sind meistens irgendwelche Waffen oder irgendwelche Rüstungen, die wo richtig OP sind, wo ich ja vorher schon mal angeschmatzt habe, dass die Gegenstände, die du auf Finstergram kriegen kannst, halt deutlich stärker sind als das, was du im Main Game kriegst. Ja? Deswegen da ich jetzt auch nicht unbedingt die ganzen Ressourcen ins Main Game stecken von Waffen und Rüstung, sondern halt nur mal so das Nötigste, weil du auf Finstergram sowieso extrem stark wirst. Mit der Zeit. Ja? Das wirst du natürlich nicht von heute auf morgen, aber es wird sich entwickeln. Ja? Es gibt jemanden hier an der Bucht der Insel, Olra. Sie kennt sich mit dem Aufheben von Flüchen aus. Und da kommen wir jetzt aber zu der gleichen kleinen Thematik zum Sprecher, die wo ein bisschen zum Problem werden kann. Ich habe nämlich nur 13.001 Griftkristalle und dieses Entfluchen kostet Riftkristalle. Und das kostet teilweise richtig viel Riftkristalle. Das ist natürlich ideal gewesen damals, wie das Add-on rausgekommen ist, dann hast du mit Riftkristallen nämlich überhaupt kein Problem nicht gehabt, weil sie ungefähr jeden Tag 10 oder 15 Leute deinen Vasallen ausgeliehen haben und die haben dann natürlich immer, wenn sie ihn ausleihen, Riftkristalle hinterlassen und das nicht wenig. Also ich glaube, auf der PlayStation 3 damals habe ich 2,5 Millionen Riftkristalle gehabt. Da fällt da natürlich nichts. Jetzt, 10 Jahre später, wo das Spiel natürlich nicht mehr ganz so krass aktiv gespielt wird, aber gut, das werden wir hinkriegen. Es gibt, glaube ich, auch Methoden, wie man Riftkristalle farmen kann. Und Price habe ich dir, grüß dich gut, wie geht's da? Ich hoffe, du hast einen angenehmen Montag gehabt. Wenn am Montag angenehm sein kann. Ich weiß es nicht. Eine große Nuss, ja. In der Politik sitzen auch ein Haufen große Nüsse. What greater curse than immortality? What crueler torment than to live in this place devoid of all but despair? Das ist eigentlich eine ganz interessante Frage. Ist Unsterblichkeit, also mal angenommen, man wäre unsterblich, ne? Ist das Segen oder Fluch? Ich glaube, das ist beides zugleich, wenn man unsterblich ist. Ich glaub sogar tatsächlich, es ist mehr Fluch wie Segen. Urlaub, Alter, war gerade Biken. Nice. Dito. Also, was Urlaub angeht, Biken war ich nicht, aber ich habe auch Urlaub. Und dann war der Montag zauberhaft. Sehr schön. Ich vermute mal, dass du den Sauber unsicher gemacht. Schaut irgendwie so ein bisschen aus wie der Dave Mustaine. 3 days this one. A week, perhaps. A favorite game of mine, guessing the lifespan of those who enter these halls. Nothing personal, mind. And rest easy, friend. 70 guesses here now have yet to hit the mark once. Der Turm der Dämmerung. Na, wo im Bayerischen Wald bei der Tante auf dem Kaffee. Ja, schöne Sache. Sehr gut. Ich hoffe, die hat Spaß gemacht. So, der Turm der Dämmerung. Können wir mal appreciaten. Haben wir schon lange nicht mehr da. Einfach einmal die Umwelt begutachten. Ja. Das kann man schon mal so mitnehmen. So. Someone's looking for me. Then this pit is home to stranger folk than even I'd imagined. Das ist der Baruch. An honest mistake, most like. I've been down here half an age, and not once have I known anyone to come calling. Now, will you have a look? So, der ist jetzt sozusagen unser Händler, unser Lagerist und unser Schmied, wenn man so will. Ja? Wir können nämlich da jetzt auch verfeinern gehen. Der kann nicht nur unsere Waffen weiter verbessern, der kann sie auch über die Drachenstufe hinaus verfeinern. Das ist der einzige, der dazu in der Lage ist. Da sieht man es jetzt auch nochmal schön auf der linken Seite. Wir brauchen jetzt
für die Silberstufe eine Zwielichtsblüte zweimal und für die Goldstufe ein Winselmutterhaar. Ich weiß zwar nicht, was ein Winselmutterhaar ist, aber okay. Aber ihr versteht das System. Im Endeffekt das gleiche Aufwertungssystem wie sonst da. Nur, dass es jetzt 3 Stufen mehr gibt, also 6 sozusagen. Ja? Er kann aber jetzt nicht, ihr könnt es aber jetzt nicht hergehen und von Stufe 3 auf Drachenstufe machen. Also die Veredelung muss durch einen Drachen stattfinden. Nur dann kann er weitermachen. Ja, bei Drachenpuls, was übrigens ein Pokémon-Attack ist, und bei Drachengroll ist natürlich dasselbe. Die haben einmal veredelt durch einen Drachen und er kann es halt noch weiter veredeln. Aber welche Ressourcen man da braucht, das ist noch ein Fragezeichen. Wahrscheinlich erfinden. Also, Ole, ich glaube zu wissen, dass ich behaupten kann, dass du alle Stufen hinter der Bronze-Drachenstufe, die findest du auf Instagram. Die konnte man zum Beispiel. Ex und Schuppenpelz. Achso, okay, nein. Ex und Schuppenpelz haben wir leider noch nicht. Und großer Fischaugenstein haben wir auch noch nicht. Da brauchen wir einen blutroten Kristall, den haben wir auch noch nicht. Und da wissen wir nicht, was wir brauchen. So. Was können wir denn bei dem so kaufen? Der hat eine Waffe im Sortiment. Aber halt nicht sonderlich viel. Hat der vielleicht irgendein bisschen Hemd, wo noch ein wenig was ausschaut? Leider nicht. Dem sein Inventar erweitert sich natürlich. Ja, je weiter wir mir in Instagram fortschreiten, umso mehr Loot oder umso mehr Inventar hat er dann im Endeffekt. Das ist jetzt mehr oder weniger nur Standardzeug, was der hat. Wenn ihr vom Drachen veredelte Rüstungsteile oder Waffen besitzt, könnt ihr Riffkristalle entrichten, um sie noch weiter zu verbessern. Das kostet übrigens auch Riffkristalle. Ja? So, das ist übrigens der andere Erweckte. Ja? Also mir ist auch er erweckt. Gra, gra, gra. Dann ein Haufen Hasis, die werden natürlich verschont. Seelenheil kannst du behalten. Ein Haufen Wildtiere leben noch da. Immerhin irgendwas. So. Ich habe ja gesagt, man sollte stets die Augen offen halten. Das sehen wir natürlich. Weil da ist nämlich eine Kiste drin. Ein Liftstein. Liftstein ist im Endeffekt das gleiche wie der Reisestein, nur dass der Liftstein nur auf Instagram funktioniert. Also ein Liftstein kann ich überall auf der Insel werfen, bringt mich immer an den Anfang der Insel zurück. Also da wo Olra im Endeffekt die Dame war, die uns da hergeführt hat. Geht sogar noch ein Stückwerk weiter oben. Yes, geht sogar noch oben, habe ich gar nicht gesehen. Schauen wir mal in den Keller, was da so zum Finden gibt. Auch noch mehr Kristall. Ein Riffkristall. Aber nicht des Mages, ja okay. Wo auch immer da Wasser herkommt, aber okay. Das habe ich auch lange nicht entdeckt. So, da braucht man irgendwelche Sphären, um die Kisten aufzumachen. Wer hat da gerade Kisten aufgemacht? Keine Ahnung. Um die aufzumachen, die finden wir aber mit der Zeit. Aber das sind so lauter so kleine Ecken und Enden, da wo es sich lohnt, mal hinzuschauen. Instagram Ausrüstungsstufe Stufe 1. Ja? Also da ist auf jeden Fall ein Ausrüstungsgegenstand drin. Wäre Rüstung oder Waffe. Ich kann aber aus Erfahrung von damals sagen, dass sich die Stufe 1 nicht wirklich lohnt, die weiter zu entwickeln. Ab Stufe 2 wurde es dann schon eher interessant. Oder da sollte man es mal in Erwägung ziehen. Gerade durch die Tatsache geschuldet, dass wir eben nicht so leicht an Riffkristalle kommen und wir da ein bisschen haushalten, ein wenig haushalten müssen. Entgiftungspuder, ja, das nehmen wir mal mit.
Entgiftungspuder hört sich oben, wenn wir uns da entgiften könnten. Eventuell gehen wir den Hau ab. Ohrring des Augenlichts. Nehmen wir einmal mit. So, da hinten gibt es auch noch etwas. Da ist auch wieder so ein Tier drin. Kommt man da um? Ah, okay, da ist ein Hardcut. Nice. Und dann noch mehr Kistel. Du wilder Zeit. Missionarskutte. Und da sind überall so Kisten, so Tieren, da wo du gewisse Sphäre brauchst, damit die öffnen kannst. Die haben pro Run limitiert, also du kannst nicht alle in einen Run öffnen. Also du müsstest das öfter durchspielen. Es gibt einen Glitch, wo du es machen kannst. Ein Kistenglitch, auf den werde ich aber verzichten. Ja genau, ist sauer, dass du mir vorhältst. So, und da oben gehen wir auf alle Fälle eine, weil ich meine, mich erinnern zu können, dass da ein Halbdrache drin ist. Das wollen wir natürlich nutzen. Weiter geht uns aber da drinnen tatsächlich. Sehr gut. Schön fleißig Griffkristalle aufsammeln. Hand wichtig. Oh, das ist auch ein Kristall. Griffkristall. Perfekt. Ja, die findet man ja relativ häufig dann tatsächlich. Also bisher zumindest. Weiß ich gar nicht mehr, ob man, wenn man Gegner umpimmelt, ob man da auch Griffkristalle kriegen kann. Und ich jetzt ehrlich gesagt nicht mehr sagen. Ist schon Zeit her. Also mein PS3-Charakter, wenn ich noch hätte, das war brutal. Vor allem mein Hauptwasall damals, der war richtig stark unterwegs. Hätte es doch gelungen, wenn ich doch vorher gerade umgebracht. So. Dann schauen wir mal da rein. Oh, das geht. Nehmen wir mal, weil du wirst es eh nicht mehr brauchen. Dann schauen wir da rein. Die Rotunde der Furcht. Dann auf jeden Fall Harpien. Leider. Und ein Basilisk. Okay, legen wir uns mal mit dem Basilisken an. Soll ich sich orientieren? Immer schön auf Gockelbrust. Ja gut. Ja, da kannst du aufhören, rumzuspringen.
Warten schon. Also Listenschnabel, Riffkristall, Juwel der Versteinerung. Ja, siehst du, da hat sich ja direkt rentiert. Ja, erster Bosskampf in dem auf dem Add-on. Aufmunterungsduftwasser. Wichtig ist, dass man die Erze anbaut. Da findet man nämlich so Platinzeigler, da findet man auch ganz spezifische Schichtsanderz zum Beispiel, findest du auch nur auf Instagram. Braucht man später alles irgendwann einmal zum Aufwerten. Also ganz wichtig, Fei looten auf Instagram, ganz wichtig. Riff B-Kristall, das sind 2000. Geht jetzt weiter auf der Baustelle. Warum? Ich kann eigentlich einmal meine Lampen einschalten, gell? Das war. Und der Luna kann der mir auch nicht geben. Jetzt gleich ein wenig heller. Haben wir 4 Kisten. Zum Neiztrunk. Lazarus Steinsplitter. Was haben wir da noch drin? Großen Geppel. Ja, schön. So, da oben kommen wir auch entlang. Wenn mich nicht alles täuscht, schauen wir gleich einmal. Da ist auch noch Kistel. Jährisches Tonikum, okay. Und da hinten müsste halt auch noch eine Kiste sein, wenn mir das täuscht. Ah, sagst du, ein bisschen was weiß ich sogar noch. Gut, Gebeil nehmen wir natürlich auch mit. Perlenring. Instagram Novum Stufe 1. Na, immerhin. Eine mit einem sonderbaren Fluch belegter sonderbarer Ausrüstungsgegenstand. Das ist so ein komischer Satz. Ein mit einem sonderbaren Fluch belegter sonderbarer Ausrüstungsgegenstand. Das kann der Zungenbrecher sein. Sag das dreimal ganz schnell hintereinander. Warte mal, wir haben noch Ringe gefunden. Da war der purpurne Ring. Widerstand gegen Donner, Widerstand gegen... Jetzt hab ich ernsthaft Widerstand gegen Bibliothek gelesen. Widerstand gegen Blindheit. Und was haben wir da? Ein Perlenring. Widerstand gegen heiligen Schein beträchtlich. Na gut, wenn's sein muss. Auch hier wieder, diese Gegner verschwinden nicht komplett, sondern hinterlassen also eine kleine Kadavermarke, außer der Basilisk. Aber da hinten die ganzen kleinen Gegner, die hinterlassen alle einen Kadaver. Dient, wie gesagt, später oder jederzeit. Wie gesagt, je tiefer du in die Insel vordringst, umso höher ist die Wahrscheinlichkeit auf einen speziellen Encounter, sag ich jetzt einmal. Ja, aber wie gesagt, da sage ich dann mehr dazu, wenn es einmal so weit ist. Man merkt's, wenn man invasiert wird, sozusagen, ne? Und dann hat der Spaß tatsächlich mehr oder weniger ein Loch. So, jetzt gehen wir nochmal schnell zu ihm da oben, lagert man ein bisschen beiseite, damit wir wieder ein wenig mehr Ballast auf uns nehmen können. Beziehungsweise können wir da eigentlich nur einer schauen, weil da gibt's auch noch irgendetwas. Da haben auch wieder so Kisten, beziehungsweise so Tieren. Da wo wir einen speziellen Schlüsselgegenstand brauchen. Dahinter haben halt offensichtlich Kisten, das ist mir hoffentlich klar. So, da können wir auch schon einer rein, theoretisch. Dann schauen wir uns auch gleich noch um. Herrlich. So. Da geht man mal rein.
Können wir einmal das ganze Zeug da im Endeffekt einlagern, ist unnötig Ballast. Das lagert man auch ein, das lagert man auch mal ein. Alles unnötiges Gewicht, braucht kein Mensch. Gut. So schaut's besser aus, perfekt. Da machen wir gleich mal weiter. Gut, schauen wir da mal rein. Es müsste Mitternachtshelix sein, wenn mich nicht alles täuscht. Fast, Zelle der Reue, hab ich gemeint. None of it matters now. None of it. Pray, leave me to sleep in peace. So, da kann man einen Riftkristall aktivieren. Der kostet einen Riftstein aktivieren. Ein zerbrochener Riftstein, ihr könnt ihn wohl mit Riftkristallen wiederherstellen. Loszängt da nicht beirren, das kostet jetzt nur 3.500 Riftkristalle. Je weiter ihr fortschreitet, umso teurer wird das. Ja, also das sparen wir uns. Wir können uns jederzeit Vasallen am Anfang der Insel holen. So, und da haben jetzt erstmals Riesenzombies. Treffen wir auf Instagram. Skelettschlüssel. Den Skelettschlüssel können wir dazu verwenden, um eine dieser Türen aufzusperren. Da müssen wir aber jetzt einmal genau schauen, welche sich da lohnt, weil eine ist ein Bait und ich weiß leider nicht mehr welche. Da sind 2 Kisten drin. Da sind auch 2 drin. Also sind überall 2 drin. Ja, jetzt ist halt die Frage, welche nehmen wir jetzt von den 2. Das wäre schön, wenn es immer 3.500 kostet. Ja, dann war es tatsächlich easy. Wir nehmen jetzt einfach mal die zweite. Auf Instagram Novum Stufe 2. Okay. Ihr feigen Rodden! Ich schießt über den Abgrund oben. Sag ich doch. Da kenne ich nämlich nichts. Oh, der ist weg. So. Aufgepasst, da hinten, unsere Loot-Gierigen, denen juckt's da schon unter die Fingern, das ist ein Bait. Neuer Fun-Fact oder neue Änderung im Add-on, es gibt sozusagen Mimics in diesem Add-on, ja. Es kann nicht passieren, dass ihr eine Truhe aufmacht und dann wird sie ja angegriffen. Und diese Viecher, die da angreifen, die halten, die können quasi einen Tötungsfluch. Und wenn ihr innerhalb dieses Tötungsfluches steht, seid ihr am Arsch, ja. Deswegen ist es wichtig, wenn man weiß, welche Kiste das ist, dass man Vasallen vorschickt. Weil dann könnt ihr nämlich ihr das Geschöpf da angreifen. Das hält recht fein aus, ist aber anfällig gegen heiligen Schaden. Aber das hinterlässt sehr selten einen Loot, den man auf alle Fälle sammeln sollten. Wenn wir die Möglichkeit dazu haben. Spinnengift, ja toll, das kostet nicht mehr. Das ist, genau, nehmt es mit Spinnengift, da habt ihr schon recht. So, was haben wir da?
Lass sie nicht aufmachen, da hinten ist aber eine Kiste drin. Hätte man da auch einen Skelettschlüssel braucht etwa, hä? Ausdauertrunk, das hört sich gut an, das nehmen wir mit. So. Kann da mal einer diese Kiste aufmachen, da bitte? Ah, Batman. Ah! Los, mehr. So, Kiste aufmachen. Nicht du, Luna! Du gehst. Nein, Luna, du gehst weg. Ja, genau. Okay. Das Viech gibt 10.000 Erfahrung und lässt Ausrüstung Stufe 2 fallen. Freunde der Sonne. Also diese Würmer zu bekämpfen, die wo aus die Kisten schießen, das lohnt sich. Und bei Ausrüstung Stufe 2, da reden wir schon mal vor, ob wir tendenziell brauchen können. Jetzt kreuzt gut C, fix sag, ha. Der Batman wieder seine Höhle baut da drin, oder was? Erst einmal jetzt aber einen Lavastein, damit wir hier dran rufen können. Schott uns an hier. Platinklumpen. Das ist mir wurscht, ich mag looten, du blöde Kuh. Geht dich gar nichts an. Wer hat die überhaupt nach deiner Meinung gefragt? Zupfte. Instagram Novum Stufe 1. Novum zur Erklärung, das sind irgendwelche Gebrauchsgegenstände, also irgendwelche speziellen Tränke oder irgendwie sowas. Nicht wirklich wichtig. Und ja, servus, erst. Au! Da muss ich ja direkt einmal heilen. Aha, jetzt habe ich Heiligen-Schaden, du Oschkeibe. Ein Bastlerknochen kriegen wir da, ja? Der Bastelwassel ist am Start. Mehr Bastlerknochen, mehr gut. Sogar ein Skelett hinterlässt einen Kadaverhaufen. Ja? Wenn es auch nur Rippel haben, das ist aber wurscht. Wo wollen wir wieder eine Kiste alle runter? Da geht's weiter oben, okay. Finstergram, Ausrüstungsstufe 1. Ausrüstung ist immer gut. Ausrüstung ist wirklich immer gut. Können wir brauchen. Also vor allem ab Stufe 2. So, da haben wir eine makabre Skulptur. Gibt es irgendwann auch eine Nebenquest, wo man 20 Stück davon sammeln soll. Wunderelixier, ja. Ich hoffe auch ab und zu noch auf ein Wunder. Ein Wunder war, wenn ich einen Euro-Jackpot gewinnt hat. Das war wirklich ein Wunder. Wie instant zum Fulltime-Streamer, sag ich, gewiss ist. So. Stiftstein, nehmen wir auch mal mit. Da gibt's nichts. Ich glaube nicht. Was Muskelkraftrunen? Nimm jetzt einfach mal mit, weil warum nicht? Novum Stufe 1. Das Zeig ist der einzige Nachteil von dem Finstergram Novum und Ausrüstungsstufen zeigt. Die Wingen verdammt. Jetzt pass auf, Kimi, da kommt man glaube ich nur um, wenn man Magier ist. Oder ziemlich leicht bekleidet. Jetzt pass auf, das könnte man aber schaffen. Moment. Ich mach mich nackig. Ah, gerade ein Lendenschützer. Pro-Gamer.
jetzt hätte ich schon gemacht. Jetzt habe ich, oh, leck, jetzt ist mir für einen kurzen Moment das Herzstäbchen mir jetzt da, ich hätte jetzt doch gut auf den Helm weggeworfen. Rüsten wir wieder alles aus. Und dann können wir die Kisten da nehmen, den Hebi da hebeln und dann können wir da den Shortcut aufmachen. Easy. Instagram Ausrüstungsstufe 1 und dann können wir da wieder raus. Da haben wir vorher das Kistenviech da zusammengehauen haben, dahinter. Easy peasy. Schön. Ah, der Dungeon, Finstergram, die Insel macht schon Spaß. Ist sauerhaft. Da haben sie sich was Cooles einfallen lassen. Die Frage ist, wo ist jetzt oben gerade auf der Seite, glaube ich. Ja. Da oben ist eine Kiste. Stein. Ich muss aber sagen, unser Magier, der da mit dabei ist, der leistet gute Arbeit. Der bufft nämlich instant. Eichenblattöl, aha. Kiste. Wolfsumhang. Sagen wir das einmal, was das ist. Der macht mir sogar besser. Ja, let's go. Ja, schaut er zugegebenermaßen besser aus wie der andere. Also da haben wir nicht lange miteinander. Easy. Die Mitternachtshelix war ich doch nicht so verkehrt dran. Saures Beefsteak, saures Bestienrippchen, saures Ambrosia-Fleisch, komme ich gleich dazu. Oder beziehungsweise erkläre ich euch. Saures Ambrosia-Fleisch ist ein relativ seltener Gegenstand, den man so finden kann auf Instagram. Mit diesem sauren Ambrosia-Fleisch kannst du Kadaver baiten, also Aasfresser baiten. Das sind so die Aasfresser, die Kadaver-Encounter, die ich vorher erklärt habe. Wenn du dieses Ambrosia-Fleisch irgendwo hinlegst, ist die Chance relativ hoch, dass du von irgendeinem starken Viech überfallen wirst. Das kann alles Mögliche sein. Das kann ein Sinister sein, das kann ein starker Oger sein, das kann theoretisch ein Seuchendrache sein, das kann ein Blutzyklop sein, mit dem wir gleich sehen werden. Also mit saurem Ambrosia-Fleisch kannst du diese Kadaver-Encounter mehr oder weniger baiten. Und QB, habe ich dir, grüß dich gut und danke für den Dauerlehrer. Ich hoffe, dir geht's gut. Wie ein normaler Zyklop ausschaut in Dragon's Dogma, das muss ich glaube ich jetzt nicht mehr erklären. Ja? So der Durchschnittsnockerbase mit einem Augen, einem Händel und das andere ist schon abgebrochen und halt einfach strohdumm wie Sau. Ne? Es gibt eine abgewandte Version im Add-on. Ja? Das ist der sogenannte Blutzyklop. Ja? Und wer das ist... Freunde der Sonne, das hier musst du da oben jetzt unterbrechen, ha? Ich wollte das so schön erklären. Wer kostet da nur?
Lass ja den Zyklopen gehen. Aua. Scheiß Mistviech. So, wir brauchen den Schlüssel der Leere, damit wir in der Insel weiterkommen. Instagram noch vom Stufe 3. Ja, es ist halt Montag, hast du schon überstanden. QB, ich wünsche dir einen schönen Feierabend. Und einen angenehmen Aufenthalt. So, Trubi läuft immer noch da unten umeinander, warum auch immer. What font of endless diversion! The darkness, the stench of blood. We stand at the very mouth of hell itself. Da ist auch noch Kisten. Aua. Göttinnen-Gem. Ah, ne, sie hinter was? Nein. So, wo ich stehen geblieben bin, Freunde der Sonne, das hier ist ein Blutzyklop. Und schaut euch bitte mal die Lebensleisten von dem Zyklopen an. Der ist nicht nur deutlich stärker, der ist nicht nur deutlich tankier, der raged auch deutlich mehr. Ja? Gegen diesen Blutzyklopen jetzt an dieser Stelle haben wir aber wahrscheinlich noch keine Chance. Ich werde es dennoch jetzt zwecks dem Content einfach mal probieren. Ja, damit wir zumindest irgendwie ein bisschen was noch gesehen haben. Aber auch dieser Blutzyklop, den zu legen, lohnt sich, weil der lässt später oder halt danach unter anderem Mats fallen, die wir brauchen. Also nicht verwechseln mit meinem Hosen, der lässt nicht meine Hosen fallen, sondern Materialien. Und das zweite ist, der lässt auch verfluchte Gegenstände fallen. Teilweise sogar bis zur Stufe 3. Ja? Also einen Blutzyklopen zu legen, das würde sich sogar lohnen. Ich bezweifle aber, dass wir mittlerweile schon stark nur haben dafür. Normalerweise nicht. Der ist uns normal noch eine Nummer zu stark. Aber keine Sorge, bevor die Frage kommt, wir werden all diese Gegner, das werde ich im Stream zeigen. Wir werden jeden dieser großen Gegner einmal mindestens im Stream legen. Inklusive des Sensenmanns. Ja? Ich weiß zwar nicht, wie wir das machen, aber das kriegen wir schon irgendwie hin. Auf alle Fälle probiert jetzt ihr mal, dass wir mit dem Blutzyklopen da angreifen, okay? Ihr seht es, mein Schaden hält sich relativ in Grenzen. Also ich vermute mal, dass wir gegen den noch keine Chance nicht haben. Der ist zwar jetzt noch angekettet, aber ab einem gewissen, ja, wenn es eine gewisse Anzahl oft schluckt, dann reißt er sich nämlich los. Und wie ihr ja da sehen könnt, liegt da eine fette Keule umeinander, die liegt da nicht zur Gaudi da. Gut, wir machen ihm theoretisch schon Schaden, oder? Ich gesagt, irgendwann reißt er sich einfach los. Spätestens dann, wenn ich meinen Meniskus ausgedroschen habe. Jetzt reißt er sich los. Und jetzt geht der eigentliche Kampf los. Zum Glück weiß ich halbwegs, wie man gegen ihn kämpft. Ja. Der beißt zweimal zu und dann war's es.
Es war jetzt ein bisschen unlucky, weil er mich gegrabt hat. Ja? Wenn er mich nicht grabt, dann... Warte, bei Kuni eigentlich? Kommt doch eigentlich von Anfang an auf sein Bimbo springen, oder? Weil der Zyklop ist am Kopf äußerst verwundbar. Castest du gerade? Das ist gut. Vielen Dank. So, schauen wir. Perfekt. Man kann aber auch baiten, indem man einfach da an der Kante oben stehen bleibt, dann erwischt er einen nämlich nicht. Aber wenn man es jetzt theoretisch da herstellt und immer auf einem drauf schießt, dann kann er einen eigentlich nicht erwischen. Also ihr seht, der ist allein vom Rage her schon eine ganz andere Hausnummer wie der normale Zyklop. So kriegst du ihn aber auch nicht down, muss man auch sagen. Schauen, ob wir nochmal auf seinen Kopf aufkommen. Ja, okay, na, schaffe ich nicht. Ja, okay. Ich glaube, ich hab's bewiesen, dass wir gegen den noch keine Chance nicht haben. Da gehen uns jetzt ungefähr 40 Stufen ab, bis dass wir gegen den einmal eine Chance haben. Ne? Da haben wir nicht tanky genug. Ihr sagt, der One-Shottet mich halt fast. Wir haben zwar guten Damage machen, wenn wir auf seine Schwachstellen kommen, aber overall sind wir gegen den noch zu schwach. Was ja völlig fein ist. Ne? Also der ist ja eigentlich auch fürs Enkel mehr oder weniger gedacht. War ja jetzt irgendwie witzlos gewesen, wenn wir den schon besiegen kann. So stark haben wir dann nun doch noch nicht. Ranziges Köderfleisch. Entschuldige, ich habe Ihnen vorher das Falsche erklärt. Das war nicht saure Ambrosia-Fleisch, was man zum Beiten nutzen kann, sondern das ranzige Köderfleisch. Wo auch immer das jetzt ist. Da ist. Das ranzige Köderfleisch ist das, wo du, da steht ja ein Stück Fleisch mit einem süßlich modernden Gestank auf der Insel Finstergram platziert, kann es ausfressende Monster anlocken. Ohrring der Würde, was ist denn das? Widerstand gegen Versteinerung, das ist nicht schlecht, Basilisken vor allem. Ja, okay. Gut, haben wir festgestellt, gegen Blutzyklopen brauchen wir noch nicht kämpfen, machen wir aber noch, keine Sorge. Das wird euch nicht entgehen. Aber da, wie gesagt, da brauchen wir halt noch ein bisschen bessere Gier und halt noch ein bisschen ein höheres Level. So rein rechnerisch haben wir noch zu schwach für das Add-on an und für sich. Ja, jetzt so das Early Game vom Add-on geht, da kommen wir ganz gut durch, aber ab einem gewissen Punkt wird es dann schon zart. Ja? Selbst für uns. Mescalin Habitäre, grüß dich gut, wie geht's da? Schöner Abend wünsche dir. Wir haben ja ohnehin nur den Schlüssel braucht. Ja, und den haben wir ja jetzt. Muss ja an selber. Das hört sich jetzt aber eher negativ an. Und bei mir ist alles gut soweit. Danke der Nachfrage.
haben wir jetzt ganz entspannt ins Add-on von Dragon's Dogma gegangen. Das Main Game haben wir jetzt einmal durch. Haben uns heute schon ein bisschen jetzt schauen wir uns heute schon ein bisschen im Early Game vom Add-on um. Und ja. Geht sich schon hin. So, nutzen wir ihn wieder zum... Schauen wir mal, können wir was verfeinern? Wir können unseren Bogen schon mal aufwerten. Ist ja auch schon mal was. Hätten wir vorher, glaube ich, sogar schon tun können. Aber sonst Wolfsumhang... Ah, schön, den können wir sogar schon auf Stufe 3 machen. Das machen wir doch auch glatt. Ja, perfekt. Wollen wir mal einlagern? So, das haben wir alles weg. Essentielles. Ah, heute den Schlüssel brauchen wir, fuck. Schlüssel der Lehre, den brauchen wir jetzt dann, genau. Ich glaube, dass wir die Ausrüstung sogar mal entfluchen, wenn es mich fragt. Das meine ich, machen wir jetzt sogar noch. Schauen wir mal, was wir da daraus gewinnen können. Novum Stufe 2, Ausrüstungsstufe. Warte mal, das können wir einlagern. Warte mal, die Novum-Sachen, die brauchen wir nicht. So. Instagram Novum Stufe 2, Ausrüstungsstufe 2 lassen wir. Ja, die können wir mal entfluchen. Weil dann da erfüllen wir gleichzeitig eine Quest. So, und dann nutzen wir auch an der Stelle auch gleich mal einen Liftstein. Wie gesagt, das ist basically dasselbe wie ein Reisestein, nur dass uns der immer an den Anfang der Insel zurückbringt. Und wir haben eine neue Quest an der Tafel. Missionen vom Ende Nummer 1. Sammelt 10 makabre Skulpturen, Region Inselfinstergram, obere Ebene. Wir kriegen da einen verfluchten Königsgürtel. Ja? Also 10 makabre Skulpturen sammeln. Eine haben wir ja schon. Nehmen wir natürlich auch. So, und wir werden jetzt bereinigen. Wenn wir also Novum Stufe 3, Novum sparen wir uns. Wir machen halt aber die Stufe 2, also die ganzen Ausrüstungen machen wir auf jeden Fall. Oder das ist auch Novum. Das ist Novum, das machen wir nicht. Novum sparen wir uns. Wir machen nur die Ausrüstung. Und jetzt Instagram Ausrüstung Stufe 1 und Stufe 2. Ja, machen wir halt das einmal. Ein Virtuosenring und ein Lehrerring. Ein Ring, der Basisattribute verbessert, erhöht maximale Ausdauer um 210, erhöht der Blindheitwiderstand um 41. Mehr Ausdauer, das ist gut. Mehrere Exemplare vom Virtuosenring tragen zwar denselben Namen, aber jedes Exemplar hat andere Eigenschaften. Aber der Lehrerring, der ist ja schau mal nicht schlecht. Die bereinigten Gegenstände wurden alle in euer Lager geschickt. Seht dort nach, welche Gegenstände ihr ergattern konntet. Und wir haben eine Quest erfüllt. Und wir haben eine neue Quest an der Doofe. Tiefe Blicke. Sammelt ein abgründiges Auge. Region Inselfinstergram, obere Ebene. Gibt es 100.000 Gold dafür. Plus nochmal 20.000 Gold für Quest selber. Nehmen wir natürlich auch mit. So, jetzt müssen wir da, haben wir einen neuen Ring. Den Lehrerring. Nehmen wir natürlich mit. Den rüsten wir natürlich gleich aus. So, da nehmen wir einen Ogerknochen weg und nehmen einen Lehrerring. Haben wir mehr Ausdauer auf den Schnulz. Ja, so haben wir jetzt eine Ausdauer von 2920. Und wenn wir den ablegen, haben wir nur 2710. Also mehr Ausdauer hat sich auf alle Fälle schon mal gelohnt. Okay. Und dann nehmen wir noch mehr Rosten. Weil warum nicht?
Wir haben schon. So, dann gehen wir wieder weiter. Schauen wir, ob wir noch was finden können. Bin mir jetzt nicht mehr sicher, ich glaube, Instagram hat eine Spielzeit von around 20 Stunden. Plus, minus, mal geteilt. Ich kann mich erinnern, dass da auch irgendwo eine makabre Skulptur mal zum Finden gegeben hat. Ja, ich habe früher Dragonstop mal gesucht, so war es jetzt nicht. Aber ich weiß nicht mehr wo. Aber ich hätte schon mal da herum am Anfang hübsch irgendwo, aber... Ja, da ist... Ah, da kommt man nicht hier, okay. Okay. Ja, ich wollte nur mal schauen. Gegner respawnen natürlich auch nicht immer gleich. Ja? Also manchmal dauert dieser Zeit, bis die ganzen Gegner wieder zurückkommen. Und Gegner ändern sich ja ab und zu. Jetzt läuft nämlich da ein Zyklop rum. Und mir haut es erst mit dezent auf Fresse. Das ist übrigens ein normaler Zyklop. Ja? Das ist kein Blutzyklop. Seid mir übrigens auch am Schaden. Ja. Jetzt warten wir da mal, vielleicht können wir einen Kadaver-Encounter baiten. Ja, große Gegner sind ab und zu mal schon so ein Ausschlaggeber, dass ein Kadaver erscheint. Ist nicht immer so, aber kann sein. Schade. Normalerweise kommt der dann instant. Beziehungsweise bin ich mir jetzt auch nicht sicher, also nach einem gewissen Punkt im Spiel wird so ein Kadaver-Encounter automatisch, also gewollt getriggert. Das ist quasi sozusagen mehr oder weniger als Tutorial. Ich bin mir jetzt nicht sicher, ob der erst ab dann triggern kann oder ob er auch davor triggern kann. Da bin ich mir jetzt nicht sicher. Aber ich schätze, das werden wir rausfinden. Die Kisten da oben, wenn ich die wieder plündert, was ist dann da drin? Achso, die bleibt auf. Okay, ja gut, alles klar. Na gut. So, den Schlüssel der Leere haben wir. Das heißt, wir können eine neue Idee aufsperren, wo es dann weitergeht letztendlich. Und diese Tür ist hier. Oh, wirksamer Grünlattich, den nehmen wir schon mit. Wo ist denn der? Das hat den einer von euch gesammelt. Ja gut, okay, ist eigentlich vergund. So, hier geht's weiter. Im Labyrinth hausen Kreaturen, die kein Mensch je zuvor gesehen hat. Die Gruft der geschändeten Wahrheit. Wir sagen quasi der Schänder mit dem Ständer, oder was?
Na gut. It's meaningless. The lot of it is bad. Eichenblattöl, okay. Freunde, was haltet denn ihr aktuell von Finstagram? Ja? Ist glaube ich, schon einmal atmosphärisch ein bisschen ein höherer Stellenwert als was Kadavernessel. Oh, I sense a Basilisk. Ist glaube ich von der Atmosphäre her schon einmal ein wenig besser als wie es normal ist bei. Okay, überdimensionale Mailwürmer, perfekt. Ja, das ist ein Basilisk. Aha. Ein Liftstein, okay, den nehmen wir mit. Gekreuzte Ochsenzunge. Ah ja, okay, das ist auf jeden Fall schon mal nichts für uns. Da können wir mich nicht dran. Schon ein anderes Level? Ich meine auch. Und es wird noch besser. Wir haben gesagt, wir haben erst am Anfang. Foliant geborstene Erde. Aha. Ohrring des Augenlichts, okay, der erhöht den Widerstand gegen Blindheit. Oh, gleich wird's besser. Ha! Bodylux-Schild. Auch nichts für uns. Können wir da ja verkaufen. Wahlweise einlagern. Okay, dann haben wir den Basilisken da zusammen, hätte ich gesagt. Oder während zusammengehauen. Okay, die Goblins meinen es ernst. Wo waren meine Vasallen eigentlich? Okay, Kadaver-Encounter. Auf der Insel Finstagram können die Kadaver vom Feinden, die ihr erschlagen habt, noch stärkere Monster anlocken. Seid stets auf der Hut. Freunde, jetzt brennt die Kacke. Bei den haben wir keine Chance. Wenn ich es richtig gesehen habe, ist da ein Sinister erschienen. Ja, es ist ein Sinister. Der riesige Wag, den was ihr da seht, mit dem ist nicht zu spaßen. Die sind richtig stark. Mei, die scheiß Goblins. Obwohl, wir haben sogar guten Schaden machen.
Fuck, ich bin versteinert und los mir raten, ich hab keinen... Okay, ich hab nichts um Versteinerung zu heilen, perfekt. Und ich kann nicht speichern, perfekt. Ja, easy. Ja, das jetzt natürlich ein Sinister samt Waage, also Sinister samt Basilisk erscheint, mit dem habe ich jetzt absolut nicht gerechnet. Wir hätten ihm aber guten Schaden gemacht, so ist es nicht, aber er uns halt leider auch. Jetzt muss ich mal schauen, kann ich mal bei ihm irgendwas gegen den Basilisken kaufen? Ich meine ja. Versteinerte, perfekt. So, das sind mal das fünfmal das kaufen wir auch instant. Das auch noch mit. So, und dann nehmen wir uns das ganze andere noch mit Geschmeidigkeitsbalsam. So, jetzt haben wir auf alle Fälle mal 12 Tränke dabei, die uns gegen Versteinerung helfen. So, es war so ein bisschen unlucky. Also alle Gegner, die halt jetzt noch übermächtig wirken, die haben später alle machbar. Locker machbar. Jetzt haben wir zumindest den Basilisken noch zusammen und dann schauen wir mal. Jetzt ist die Frage, das ganze andere Zeit muss ich natürlich jetzt wahrscheinlich auch wieder looten, richtig? Aber gut, das kriegen wir hin. Oh, da ist Erz. Das habe ich gar nicht gesehen. Ziemlich viel sogar. Was für Instagram? Was? Wenn das jetzt auf dem. Ach, die lassen das fallen? Wäre auch nicht gewusst. Ein Mondstein, okay. Also ein bisschen ärgerlich, weil wir jetzt alles nochmal looten müssen. Gammelige Möhre. Für Instagram Waffe Stufe 1. Das ist auch mit zauberhaft. Wer stänkert denn da? Gibt's Hiebe aufs Getriebe? Erfahrungspunkte. Knorrige Fingernägel.
Aber die haben gekocht da schon her. Gut, da waren wir jetzt vorher noch nicht. Schon ein Bettstall haben sie auch. Manche Locations wiederholen sie. Ja, also so ein Zimmer haben wir ja vorher schon mal im Endeffekt gefunden. Nostalgiestab, ja. Perfekt. Ah, da ist ein Kissen. Was ist das? Das ist ein Oger. Mei, du scheiß geflügelte, du vollbuserts geflügeltes Mistviech. Keine Ahnung, wo du schon mit wem bist. Ah, da können wir wieder einmal rumdumm. Das schaut jetzt wieder so aus wie beim Stadtgebiet. Ist zwar jetzt auch die allergrößten Vollidioten, die wo ich wirklich mitnehmen kann, oder? Voll Ei haben wir ein wenig in den Rücken. Jesus Maria. Schon wieder Kadaver-Encounter. GSC Hufsnames-Kollege. Ist der Abend so gut zu Fuß? Vielen lieben Dank für dein Resub im 20. Monat. Vielen lieben Dank. Wie geht's da? Alles fit bei dir? Ich sollte mich mal wahnsinnig schnell um den Basilisken kümmern, weil sonst wird es gleich ganz massivst unschön. Ich glaube, ich bin gleich im Arsch. Achso, nein, das ist der Basilisk, okay. Ja, gerade dezent Stress. Ha, gut, dass ich Geschmeidigkeitsbalsam dabei habe. Gut, der Basilisk ist schon mal hin. Bleibt nur noch der Sinister über.
So, schauen wir mal, ob wir den Kampf führen können gegen ihn. Ich glaube aber fast nicht. Ah, wobei. Okay. Ja gut. Wir haben zumindest den Basilisken gelegt, das hat uns aber leider auch wieder nichts geholfen, weil wir wieder da anfangen müssen. Das heißt praktisch für uns, Freunde der Sonne, wir machen da an der Stelle beim nächsten Mal weiter. Wir werden das nächste Mal den Basilisken endlich hops nehmen. Den haben wir jetzt eigentlich auch hops genommen, aber ne, jetzt mal grätscht der Sinister dazwischen. Da wird es ein bisschen kompliziert. Normalerweise triggern die nicht so oft hintereinander, aber okay, gut. Werden wir auf alle Fälle hinbringen. Ich werde wahrscheinlich dann offstream, bis wir wieder so weit haben, in der Hauptstory noch mal ein wenig weitermachen, damit wir noch ein paar Level dazu kriegen. Weil, wie gesagt, technisch gesehen sind wir für Instagram eigentlich noch zu schwach. Aber kommen wir soweit eigentlich ganz gut durch. Ja, bis auf die Passage da jetzt, wo wir jetzt zweimal unglücklicherweise in 2 Bossgegner einrennen. Wobei, den Basilisken zeige ich noch nicht einmal mehr als Bossgegner, weil der fällt sowieso fast von allein um. So, gefühlt. Aber wie gesagt, da machen wir dann beim nächsten Mal weiter. Ob jetzt das am Mittwoch ist oder am Wochenende oder kommende Woche erst, das wird sich rausstellen. Ja, also ich weiß noch, ich habe es ja vorher angeschmerzt gehabt, ich weiß noch nicht, ob ich am Mittwoch live kommen kann. Das liegt an dem, weil ich am Mittwoch Fensterbauer im Haus habe. Also ich kriege am Mittwoch meine Fenster. Die kommen um 7:30 in der Früh und ich weiß nicht, wie lange die da bleiben. Ich werde quasi da einen ganzen Tag auf der Baustelle unterwegs sein und ich weiß jetzt nicht, ob ich dann live kommen kann. Ja, also es wird entweder so sein, dass ich später live komme, als wir üblich um 5, sondern dann komme ich erst um 6 oder 7 oder so, keine Ahnung, weiß ich noch nicht. Oder ich komme gar nicht live am Mittwoch, je nachdem. Also wenn mir der Tag auf der Baustelle natürlich schlaucht, dann werde ich am Mittwoch einen Stream ausfallen lassen müssen. Es wird generell so im August sein, dass auf meiner Baustelle oder auf unserer Baustelle sehr viel weitergehen wird. Ich kriege morgens Material für Dämmung etc. pp. Also es wird die nächsten Wochen einiges zu tun geben. Sei aber die Ehre. Es wird die kommenden Wochen viel zu tun geben. Es kann jetzt sein, dass wir wieder in so eine Phase reinkommen, wo ich vielleicht... Ja, wenn Sie irgendwie willkommen sind und wieder mit triggern, das wenn ich nicht gerade was erklären. Das war mal so stark schön. Ich muss immer von vorne anfangen. So, der wird. Ich hoffe. Es kann jetzt sein, dass wir wieder in eine Phase reinkommen, da wo ich vielleicht eine Woche gar nicht live kommen kann, weil heute jetzt, wie gesagt, eine Baustellenphase kommt, wo viel zum Tor ist. Da wo ich ja einige Helfer brauchen werde. Ich rede jetzt, wie gesagt, von Dämmung machen, Fenster kommen, verputzt wird ein wenig mehr zu tun sein wie jetzt die letzten Wochen. Die letzten Wochen war es relativ human. Wie gesagt, muss jetzt auf mich zukommen lassen. Ich möchte jetzt nichts in Stein meißeln. Es kann auch wieder ganz anders kommen. Aber stellt euch schon mal drauf ein, dass jetzt vielleicht die kommenden Wochen vielleicht nur ein Stream in der Woche kommt. Ja, im Worst Case vielleicht gar keiner. Aber wie gesagt, das kriegt sich aber auf Discord recht schön mit. Ob und wann ich und wie ich live kommen kann. Ja, aber kriegen wir schon irgendwie hin. So, jetzt müssen wir mal schauen. Wir gehen nämlich heute zur Fichterli. Fichterli macht nämlich nachher eine Runde Mario Kart. Da werde ich mitspielen. Wenn ihr da Lust und Zeit und Bock drauf habt, könnt ihr auch gerne mitzocken. Also ich werde auf alle Fälle mitfahren. Ein paar Runden. Und
ja, wer die Fichterle nicht kennt, ist schon lange Zeit. Die war vorher auch im Resub da, die ist schon lange bei uns Teil der Community. Sehr liebe Person, also unbedingt ein Following da lassen. Wenn du es noch nicht da hast, die hat es ja auf alle Fälle verdient. Wir sehen uns wahrscheinlich, ja, wie gesagt, in Klammern, Mittwoch wieder. Wenn nicht, sage ich in Discord Bescheid. Der Link dazu ist im Chat. Ja, also gerne auf meinen Discord kommen, wer noch nicht drauf ist. Kriegst alle Infos, die du brauchst, was mich und meinen Stream betrifft. Ja, wie gesagt, ich rate jetzt zur Fichterli weiter. Ich weiß nicht, ob die schon Mario Kart spielt oder ob die noch im Mario Bros. Drin ist. Aber sie hat auf alle Fälle gesagt, nach Mario Bros. Spielt sie Mario Kart auf jeden Fall. Also sie ist sogar schon in Mario Kart drin. Perfekt. Gut, dann, Leute, Raid-Command ist auch im Chat. Für Subs und für Non-Subs einfach kopieren und das jeweilige dann einfügen, was braucht. Und bei der Fichteli Bescheid sagen, dass die Bazi-Gang einfällt. Wir sehen uns vielleicht am Mittwoch wieder. Ich sage euch Bescheid. Danke fürs Dosa. Danke für die ganzen Resubs heute wieder. Vielen Dank fürs Zuschauen und ja, ich hoffe, es hat euch ein wenig Spaß gemacht. Dragon's Dogma dauert nicht mehr lang. Ja, ab 2-3 Wochen noch, dann haben wir durch mit dem Ganzen. Dann wird es Zeit wieder für ein neues Projekt. Okay? Also hält man noch ein wenig durch mit Dragon's Dogma. Ich weiß, das zirkt sehr wenig wie ein Kaugummi. Das ist mir schon bewusst, aber kriegen wir auch mal. Okay? Kennen wir dann wieder andere Zeiten und Projekte. So ist es ja nicht. In dem Sinn, Leute, einen schönen Abend, eine schöne Restwoche sollten wir uns nicht mehr hören. Und ja, vielleicht bis Mittwoch. In dem Sinne, viel Spaß bei der Fichteli und bei Mario Kart. Haut euch eine. Viert euch. Bis, ja, vielleicht Mittwoch. Servus.